Stopp, stopp, stopp. Servus, grüß euch, habe die Ehre. So, jetzt geht's los, Leit. Jetzt geht's los. Jetzt muss ich grad noch ein paar Einstellungen machen. Ist klar, oder? Ist völlig klar. Jetzt geht's los. Jetzt geht's wirklich los. Jetzt könnt ihr euch gleich mal Gedanken machen. Was haben wir denn? Launch Chat. Genau, da haben wir doch einen. So, mach ich das zu. Servus Matthias, servus David. Habt ihr ein Team oder was? Also, Like da lassen, ist klar, teilen, weil jeder, der mitspielen will, muss es erfahren. Hört ihr mich einigermaßen? So passt das, oder? Ja. Wie nein? Was heißt nein? Auf was bezogen? Dass du mich nicht hörst oder dass du kein Team hast? Vorher ist auch schon da, oder was? Ja, da stimmt einiges nicht, glaub ich. Da stimmt einiges nicht. Wo ist der Vordersack? Fett, Ehre. So, Matthias, was meinst du mit nein? Versteht ihr mich? Also das Turnier startet. Riesenthema. Zwei Spiele. Duo versus Squad. Easy. Wer fängt an? Wer ist dabei? Wer will mitmachen? Wie, ja, na, ich check's nicht. Ja, na. Ah, jetzt läuft's, glaub ich, oder? Drachenlord bei 3sat wird mir empfohlen. Krass. Ja, mit dem ersten Mal, oder was? Alles klar. Joint einer, hat sich schon, ich hab eure Freundschaftsanfrage schon angenommen. Ja, ist auch klar. Was hab ich da? Hab ich einen neuen Skin gekriegt, oder was? Alter. Ihr müsst natürlich sagen, mit was für Skin ich spiel. Das ist auch klar. Jetzt muss ich schauen, ob man mich überhaupt hört. Ha? Ah, Play muss ich schon drücken. Ja. Was hab ich da? Hab ich einen neuen Skin gekriegt, oder was? Ah, okay, passt. HD muss man außer da, weiß jeder. Okay. Hab ich jetzt hier einen neuen Skin gekriegt, oder was? Gottes Willen, das Teil. Gibt's denn da Neues? Gar nix, oder? Ja, Maximilian un Matthias, kimmt eina? Fangen mer an. Eröffnet ihr das Turnier. Kann eich einladen. Wie heißt denn ihr? Riesenthema, Hashtag. Wie heißt denn ihr? Matthias wahrscheinlich, oder? Schätze mal. Und dann der Maximilian, wie heißt du? Er hat's grad im Spiel, das seh ich schon wieder. Nein, er hat's in der Lobby. Alles klar, Matthias, ich lad dich ein. Jetzt hab ich Beitreten gedruckt. Das war ein Scheiß. Also jetzt ist zwar das, oder wie? Ja, warte mal, da müsst ihr auf alle Fälle von der Party rausgehen, das ist auch klar. Ich muss noch was umstellen, damit man euch auch hört. Moment, Geräte. Servus. Servus. So, jetzt müssen wir euch hören im Livestream auch, oder? Schaut mal. Ja. Ja, warte, schau. Hallo, hallo, hallo. Schon wichtig, ne? Also, dann passt, oder? Was ist denn da los? Was ist denn da los? Ja, ihr müsst den Livestream dann ausmachen. Das hilft nicht. Oh, meine Joints. Okay. So. Ja, natürlich das Horn erst blasen, ne? Ist klar. Also wie gesagt, ihr spielt Solo versus Squad, ich flieg auf Tilted und lass mich killen. Ja. Und zwei Spiele. Die Punkte wisst ihr Bescheid, ne? Ja. Alles klar. Dann starten wir das Turnier. Easy. Wo kommt ihr her? Landshut. Also Ah, Landshut. Ah, okay, Locals. Alles klar. Abonnieren ist natürlich ein Riesenthema, ne? Wie, mach lauter? Was musst du voll aufdrehen? Meine Stimme oder das Spiel? Kann ich alles lauter machen, überhaupt kein Thema. Jetzt hab ich ein bissel lauter gemacht, ist besser. Müsst jetzt sagen, wenn irgendwas nicht passt, wenn das Spielsound zu leise ist oder zu laut oder die Stimmen zu leise. Also Turnier startet, Leute. Absolute Pros am Start. Oder ich flieg gleich leise aus und lass mich killen. Wo fliegt's denn hin? Na, das müsst ihr aber nicht sagen. Gehen wir erst. Ja, ist eigentlich wurscht. Ja, dann gleich los, genau. Also ich geh leise runter und lass mich killen, da wird schon jemand hinfliegen, ne? Ja, genau da. Beides, ja, ich hab jetzt beides lauter gemacht. Ist jetzt besser, Roland? Ja, da gingen sie auch wie Retail. Aber ja. Sie war jetzt. Ja. Was? Ja. Komm gleich hin. Da schlagt's mir jetzt zu zweit zusammen. Ha? So, jetzt geht's los. Der, I like it. Ich hab Minis und eine blaue, ja. Drop dann Mini da in der Mitte. Ja, ja, bei SMG. Ja, da hat's ja gelandet. Okay, willst du bauen? Na, ich baue jetzt auf dann. Okay, ja. Ich baue die, baue die anderen. wie man funktioniert. Schnauze oder so. Ja, mehr kann man da net erwarten, ne? Is klar. Ja, ich kann schon en Ladder mache. Soll ich mal gleich den fetten Schild über, ey? Ja. Ja, warte mal, ich loot die Kiste von was noch ist. Wo bist du? So, jetzt hab ich nochmal Ladder gemacht. Is jetzt besser? Ja, das Scar. Scar hast. Ja, da kann ich bauen, okay. Aber mir liegt der Minigun. Test, eins, zwei, drei. So, wie schaut's bei euch aus? Was habt ihr alles? Ja, wechsel mal auf mich, wechsel mal auf mich. Ah, wer bist du? Matthias. Ah, okay, Skali, oder? Cool. Skali. Also, grüne AR, Matti, wenn du nicht brauchst. Ja, das Scar. Ja, fix. Davor war's besser, ja. Sag mal, wisst ihr jetzt bald, was schmeckt's? Möcht's mir veräppeln oder was? Das is ja Wahnsinn da. Fang gleich an abzubauen. Das is wieder zu laut, oder? Wahrscheinlich. Passt jetzt. Können sich die Nächsten schon bereit machen fürs Turnier, ne? Is klar. I like it, diesmal kannst du auch mitspielen. Spielt die Hauptstadt Niederbayern, spielt jetzt grad, ne? Passt, alles klar. Nades. Ich hab sechs Purple Nades, falls du welche hast, die kannst stacken. Ich hab drei normale Nades. Ja, da noch welche, da. Oder an dem Heidel drin. Vergesst net, ihr spielt gegen Squads, gell, wenn's blöd läuft. Ja. Ja. Ich schau mal im Tempel, wer hier hat. Jetzt ist's episch. Ah, das hab ich gar net gelesen, okay. Na, ich beweg mich auch ein bissel. Ja, da haben, glaub ich, kein Gewinn. Also wie viel Geld bekommt man für ersten, zweiten und dritten Platz? Ja, das is noch net sicher, weil ich wahrscheinlich nur ein bissel Kohle sammel. Also es kann dann sein, dass der Erste, weiß ich net, ich teil's halt wieder so auf, dass es passt. Also der Erste kriegt vielleicht, weiß ich net, wenn wir jetzt 300 bleiben, dann kriegt der Erste auf jeden Fall 230, der Zweite dann 50 und der Dritte 20 oder so. Keine Ahnung. Muss man schauen. Das is aber jetzt noch net. Ich hab noch einen Sponsor an der Hand, also wenn der noch reinbuttert, dann geht's richtig ab. Ne? Also wenn ich starten soll, müsst ihr sagen, gell, wenn das euch konzentriert. Ja. Ja, das is ein Loot Drop, aber den lassen wir mal. Den war. Warte mal, da echt keiner. Na, kann man looten, aber ja. Vielleicht, dass du noch Fullschild bist. Ja, stimmt. So, schau mal noch ein bissel runter. Langsam braucht man Gegner. Ja, ja, ich weiß schon. Na, jetzt fangt's zum Laggen, oder? Ah, gut, jetzt fangt's kein Laggen. Ah, da war der Ding. Da war der Double Barrel. Das ist echt belastend, wenn man. Ich hab halt echt sehr so viel Stur, ich kann keinen holen mehr. Der nimmt halt. Ja, ich glaub, ich gönn mir die Double Barrel da. Warte, ich muss ganz kurz meinen Sound verändern. Ja, das ist jetzt halt normale Pump. Ey, da ist ein Big Shield für dich. Bei mir runter. Und nur mehr normale Nades, oder? Da runter. Da ist auch Bigness. Oh, das ist Slurp. Ja, fuck. Spät. Egal. Schade. Ja, dann nimm ich die Müll. Die Müll erstmal. Okay, warte. Da sin nimmi Beacons, nimm i mit. Ja, nimm. Ach, weißt was, ich dät sagen, mir gehn jetzt mal so Richtung Dusty so e bingel. Oder gehn mir auf den Berg so wieder, da wo mir waren, wart, i markier's dir, oder irgendwie in die Richtung. Ja. Bin übrigens auf Twitch aa live, gell? Zugleich YouTube und Twitch. Ich glaub, auf Twitch schaut kaa Sau zu. Ah, ich weiß nicht. Doch, ich auf Twitch zu. Ohne Scheiß. Oder? Fix, jetzt ist mein Controller ausgefallen. Warte, ich wechsel. Weil zwei offene Monitore sind ja schon am Start. Mein Kanal, wo ist denn das? Ah, Twitch schaut keiner zu. Eine Sau, also wurscht. Maxi, bist du wieder da? Ja, passt. Also jetzt mal Scav gespielt, aber das ist nicht schlimm. Warte mal. Okay, geh mal auf den Berg jetzt so wieder auf, weil ich hab keinen Bock, da unten rumzulaufen. Und dort hat der Sniper gelegen, das kann jetzt mega fort sein, aber ich weiß nicht, kannst du Pömpel Nades mitnehmen? Ich hab sechs Nades. Ja, dann nimm die Pömpel Nades mit, die sind eh besser. Ich gönn mir die Sniper, weil es einfach bringt mehr, da kann ich am Schluss vielleicht noch ein paar Kills machen. Fix, wo waren die jetzt? Oh, jetzt wird's dann episch. Ja, lasst mal ein Like da, Riesenthema. Müsst's aufpushen, das Ganze, dass das viel Leut mitkriegen. Riesenthema. Weißt du, wo die Ding war, Marco, die Sniper? Ja. Andi, spielst du halt auch gleich, oder was? Nein, hab ich nicht. Alter, Fünferl, wo hab ich jetzt die liegen lassen? Fünferl, Alter. Fünferl. Nein, ich find's nicht. Ich glaub, nein, nimm Nades mit. Nimm Nades mit. Ich geh schon mal weiter auf. Da hast du da hinten haben's gefightet. Der Fuhrer sagt, was sagst du? Ach so. Okay, passt. Hört man mich eigentlich doppelt dann im Stream oder hört man mich bloß einmal? Weiß ich jetzt gar nicht. Ja, Gegner Dusty, Gegner Dusty. Ja, ich weiß nicht. Gehen wir einfach mal den Berg und schauen wir, ob wir's vielleicht von da irgendwie kriegen können. Ja, schau da. Ja, geil wär's, wenn nicht da nur mehr ein Team von fighten tät, dann können wir's abstauben. Willst du was holen oder nicht? Ja, mal zu dem, hinter dem Stor jetzt zuerst einmal und dann schauen wir. Aber hinter uns müssen wir immer schauen. Kein Bock jetzt billig zum geholt werden. Warte mal. Sind die jetzt reingelaufen oder was? Gehen wir einfach mal auf die Hex, die Halle rauf und, ja, die haben da, die haben da, die haben da. Ja, da läuft einer gleich. Wir müssen aber einen abzwingen. Oh ja, die fighten, warte mal. Wenn die vielleicht zu denen hinlaufen, aber so ein Vierer-Squad geht, die haben, müssen einfach mal gleich keine Chance haben, wenn wir so. Ja, die fighten, die fighten, die fighten. Passt. Nicht so. Warte mal, nicht schießen, nicht schießen. Nicht schießen, nicht schießen, nicht schießen. Das wird episch, Leute. Okay, okay, jetzt wieder. Komm mal drauf. muss mei Double Barrel kurz nachladen. Oh. Geh mer net noch mehr hier, Digga. Fette Bau di, wenn's geht, ei. Bau di, wenn's geht, ei. Er is über dir. Er is über mir, genau. Geben Sie mal ein bissel Heal. Geben Sie mal ein wenig Heal vielleicht. Genau, geht net. Er is bei mir. Es san zu viel. Maxi, probier Top 10, na, Top 10 san mer eh safe. Sauber, Mond down, Alter. Stark. Passt, alles klar. Oh, leck, da is er ja schon. Wo is er der? Hinter dir. Hinter dir. Ah, ja, ich weiß schon. Ganz zwei. Fuck. Ja, wie lang lebst du noch, ey? Das is ein Wahnsinn. Bei mir waren's aa so viel. Der Nade war gut. Hä? Ich hab doch gebaut. Was is denn da los? Ach so, ein Dreck. Geh mer jetzt pleasen oder so, weil das is eigentlich eh schon Sacke. Ein zweites Mal, ich muss das aufschreiben, also nicht, dass ich da durcheinander komm. Ich hab jetzt einen Punkt, weil's nur die besten 10 hat, ne? Und einen Punkt für einen Kill. Zwei Punkte haben's. Fünfer, Leute. Also zwei Punkte habt's, ne? So. Ja. Ja, es is schwierig. Schau mal, wer Ding das jetzt oder jetzt ist. Ah, ich war mal Letzter in dem Turnier. Null, da waren schon noch andere dabei. Is ja schon mal ehrenhaft, dass ihr anfangt, weil es mag ja nie jemand anfangen, ne? Das is ja schon cool. Absolute Ehrenmänner, die zwei Typen. Weiß ja jeder. Kann man schon mal ein Like da lassen, ne? Muss ich wieder mit meine fünf Accounts liken, oder? So. Also, geh mer Risky Reels oder, ja, schau mal, Retail kann ma schauen. Retail. Na, Retail mag ich net so. Oder? Oder, wow, ich weiß aa net. Fatal? Mag ich mal net. Nein, ich muss. Keine Ahnung, mir is jetzt wurscht. Wisst ihr was, weißt du was, geh mer da daher und dann pushen mer Tilted. Ich geh auf Tilted und lass mich killen, ne? Is klar. Da geht meistens so ein Squad, der fahrt schon hie, vielleicht, wenn mer den holen, das wird schon geil. Ja. Schau mal, wo's in Tilted so abgeht, okay? Ja, ja. Wir gehen mal danach, Martin, wir gehen mal danach. Sag dann, ob viel Gegner da sind. Tilted han 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Kann ich gar nicht mehr zählen. Warte mal. Da seh ich gar keinen Squad. Er bringt mich nicht um! Was geht mit dem ab? Ich glaub, dass der bei mir gelandet ist. Ich kann Doppel spielen, ne? Ich hab a AK für dich, falls du wirklich noch nix hättest. Ja, schau, glaub ich, irgendwas. Ich hab AK. Ehrenmann, absoluter Ehrenmann. Weiß ja jeder. Geh mal mit Jump Pad zu mir. Ja, schieß immer nieder, schieß immer nieder, die gehen weiter. Ja, die ziehen durch. gut, dann wird das. Gehn mer jetzt auffi von der Enden, von der Insel da. Ich hab schon wieder en Bigness, soll ich ziehen, oder? Ich hab Minis und en Bigness. Ja, zack, zack, zack. Ich hab aa noch en Bigness. Ja, dann komm her, dann kriegst du Minis. Was? So, in a zweit Spiel is das, ne, Leut? Ganz easy. Ah, ja. Nimm du dann den annern Mini nur mit, ich hab e Medpack, falls du es decken kannst, also falls du e Medpack hast. Ja, hab ich net. Ich glaab, das is das Einzige, wo noch net gelootet is. Lasst alle Abo da, is extrem wichtig. Glocke aktivieren. Ja, fix, Alter. Noch mehr Biggie, oder? Ja. Alter, ich lass Verbände da. Ach, ich hab eher Ding. Da is e kleiner Airhouse gemacht. Ja, sagen, jetzt is eh schon gut, gehn mer einfach Tilted, ne? Bauen mer was ab und dann gehn mer Tilted. Aber e bissel sicher schon, e bissel. Ja, halt außen. Ja, das war's nicht sicher, also. Gehn an Tilted, Leut. Die gehn an Tilted. Oh, da is noch mehr Biggie. Da, nimm einer mit. Ja. Hab noch 150 Sachen zum Bauen. Ja, ich hab um die 300, ich kann da noch e wenig was droppen da. Nein, ich baue mir kein Geld. Oh, is e Gegner. Wart einmal. Schau mal, ob. Es war No-Skin, glaub ich, aber. Warte, ich komm. Der so schlecht war. Aber da irgendwie ein Fight, da gehn mer auf Main, auf Main. Ich will jetzt aa en epischen sehen. Ja, ja, die Fight. Chat will en epischen sehen. Ah, epischen. Immer so bis, oh, da vorne. Warte, warte, die hab ich noch net gesehen. Die haben mich beide noch net gesehen. Ja. Ich verpiss mich. Ah! Ja, da packt sich der noch einer, ich glaub's net. Oh, er hat sie beide down. Scheiße. Alter, als ob die, als ob, ja. Schade, 2 Punkte. Mann. Na, schade. Echt schade. Sollen wir quitten jetzt, oder, ja, schon, oder? Ja, jetzt schau, ja, aber jetzt werden die nächsten gleich spielen. Ja, cool, dass ihr mitgespielt habt. Zockt es weiter, wenn's is. Und es gibt da noch weitere Turniere, ne? Also. Ja. Ja. Ja? Servus. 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 Schau mal hier. Absolute Ehrenmänner, die zwei, ne? Ja, es is halt schwer gegen Squad, da werden sich einige noch schwer tun. Das is klar. Punkte werden zusammengezählt, ja, die haben jetzt insgesamt leider im zweiten Spiel keinen Punkt mehr gemacht. Wir haben jetzt insgesamt 2 Punkte, ich hab's schon aufgeschrieben. Momentan Erster. Muss man auch mal sagen. Momentan sind sie Erster, die Burschen. So, mag noch jemand? Wie schaut's da aus? Wer is noch dabei? Andi und Fudersack, schätz i mal, han a Team, ne? Schätz i mal ganz schwer. Was is denn mit die annern Burschen da? Andi is da, Fudersack is aa da. Ah, die han beide da. Han die Lobby oder was? Muss i mal schnell in Community eischreiben. Events, kann ma da Event erstellen, oder was? Wie geht denn das? Ah, scheiße, hab i kein Bock jetzt. Ah, jetzt mach i übers Handy, genau. Besser. Also, wie schaut's aus? Dann tu i noch Solo, wenn's recht is. Ja, wieder a Zeigeveranstaltung. So, wie schaut's aus? Is noch jemand da oder spielt noch jemand? Jeder kann mitspielen. Was is los mit euch, Luftpumpen? Die spielen, ach, die üben noch. Herrlich. Jetzt war der Fudersack da. Ah, die spielen. Die spielen. So, wie geht's weiter? Ah, dann spiel i mal Solo. Gut, mir haben ja Zeit. Is ja überhaupt kein Stress. Na ja, da seh i net viel. Da seh i net viel. Fudersack war da. Ne? Oder liegt das gar, oder? liegt der Skali. Er lauft mit dem Pferdl umeinander. Ja, die Insel is schon wieder woanders. Wieder gleich hin. Aber das Viech is auch anders krass, oder? Wer kommt denn her? Die Wichser, die hauen immer gleich ab. Is ja zum Kotzen, ey. Wo is der? Man kann schon spenden. Schau mal in die Beschreibung rein, da is ein Link drin. Kann ich mal testen, ob die Benachrichtigung funktioniert. Man kann schon lang spenden. Aber du musst nicht, das is auch klar. Jetzt haut er wieder ab. Wichskrüppel. Bleib so lange herum, bis das vorbei ist. So. Oh. Brauch Heilung. Scheiße, ich brauch Heilung. Ah, nice. Sag ich doch nicht sowas. Ich muss wieder auf da rauf, das ist der beste Spot ever. Ja, der checkt da gar nix. Ah, fast. PCS, was soll denn das sein? Also eigentlich müsste der Link funktionieren. Mann, jetzt hab ich's verkackt. Normal muss ich den holen. Was is jetzt mit dem Fuadersack, mit dem Andi? Steigt der ei oder was? Der Loppi Wattens, gell? Die Burschen. Oh, der Brekollaps is aa da. Der wird im Stream zuschauen. Ja, I like it. Ich weiß net, was PSC is. Paysafecard. Ach so. Das glaub ich geht gar net. Ich glaub, das geht nur mit PayPal. Keine Ahnung. Is eh wurscht. Jetzt wart mal, jetzt hab ich noch e Idee. Okay, das is net. Muss schnell was suchen. Ha! Ah, okay, ich hab's ja gewusst. Brekollaps, AKA General Legaat, is am Start. Hast du schon en Duo-Partner, oder was, Hoppi? Oder Brekollaps? Riesenthema für die, weiß ja jeder. Gegen Squad bist du stark. Ja, spielt wieder. Gebt's es zu, ihr seid alle nervös ohne Ende. Die anderen zwei waren absolute Ehrenmänner, weil sie angefangen haben. Muss man wirklich sagen. Also hätten sie nochmal spielen dürfen. Ein Doktor. Jeder hat mal en Tablet-Gegner, so Mitspieler. So. Ich geh gern Dusty, muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, wenn's so weitergeht, hat der Matthias gewonnen, ne? Bis zum 20. keiner mehr spielt. Und sein Kumpel halt. Muss man sich ja brutal einsneaken noch. is doch da einer, oder? Das is also komisch. Was tut denn da so komisch? Ah, Minis. Ach, das is mei Viech. Fuck. Das muss ich wieder außer da, das macht mich anders fertig. Ich bin voll. Ah, ja, stimmt. Fuck, was tust du jetzt da? Was tust du jetzt da in der Situation? Das könntest du mir schon mal sagen. Alter, da is es gar. Na gut, dann brauch ich das auch nimmer. Oh, hab die aufgemacht. Oh, da is ein Bäckerbursch da. Ah. Und der Kollege. Oder war das sie? Ah, keine Ahnung. Das Viech nervt anders. Dass ich Heilung hab. Sehr gut. Ja, hat ein bissel Probleme mit dem Baum gehabt. Also wirklich so. Okay. Sag ich net viel, Leut. Da sag ich net viel. Die Heilung hab ich auch wieder net gebraucht. Verdammt. Das Teil regt mich anders auf. Da liegt ein Medipack. Absoluter Fail. Na gut, was will ich denn am Berg oben? Was will ich denn am Berg oben? Ja, aber lieber den Ludi. Ja. Ah, da. Riesenthema, Alter. Jetzt hab ich weiter. Oh, da ist einer. Wo denn der? Ah, da ist er. Ja, was wartst jetzt du? Naja, jetzt kann ich wenigstens mein Lagerfeuer aufbauen. Scheiße, Zone kommt. Ich leb anders weit. Scheiße. Irgendein Rift oder so haben wir nicht, gell? Scheiße. Schaff ich in 100 Jahren nicht. Muss man den reinhauen. Das wird trotzdem eng. Das wird eng. Sollen wir den jetzt gleich hauen oder später? Das Lagerfeuer? Keine Ahnung. Schauen wir mal. baut sogar auf. Das ist ja geil. Schaff ich doch easy, oder? Das wird easy. So, jetzt geht's abwärts. Scheiße. Da warten schon, oder? Brauch Verbände. Ja, was haben sie mit dem Haus angestellt? Das hab ich noch gar nicht gesehen. Hab ich noch gar nicht gesehen. Blacksky, hab ich dir Freundschaftsanfrage schickt an mich, Maisman. Stimmt, das muss ich noch in die Beschreibung einschreiben. Oder mein Video anschauen. Das letzte. Abonnieren und einen Partner brauchst. Einen Duo-Partner. Ganz easy. Schreibe ich noch gleich in die Beschreibung rein. Es sind bloß noch fünf. Und fliegt dann hin, ganz hinten, oder? Oh, da ist eine Kiste. Da ist eine Kiste, da muss ich hin. Noch mehr Scar, super. Brauch Medipack gleich. Wo sind die scheiß Kisten gleich wieder da oben? Ruhig bleiben, Alter. Alter, Minis ohne Ende, oder? So eine Ziel da. Slurpee war halt geil. Steht immer noch da oben, oder was? Ich kann doch nicht zwei Scars mitnehmen, oder? Doch, kann ich schon. Da oben. Naja, da oben. Was is denn jetzt wieder für Bug? Das war Gas, oder? Ah, er möcht mich snipen, oder was? Ja. Müsst fast zu mir kommen. Wo is mein Aim? Okay. Das is ein Witz, oder? Es war mal Win gewesen. Das weiß ich nicht. Ah, jetzt warte mal, wie lange streamst du noch? Ja, so 2, 3 Stunden ungefähr. Ich kann mitmachen, hab ich schon erklärt. Ja, ich kann euch fast nicht nochmal spielen lassen, das war Wettbewerbsverzerrung. Aber wenn ich es jetzt bei euch mache, dann muss ich eigentlich wieder bei jedem. Dann muss ich es wieder bei jedem machen. Der snipert mich, der Wichskrüppel. Das kann's doch auch nicht sein, oder? Es ist wirklich traurig, wenn's dann danach einen Win heißt. Aber ich kann halt auch nicht aus meiner Haut. Ja, ich weiß schon, dass es schade ist. Aber wenn jetzt ich euch nochmal spielen lass, dann kommen irgendwelche anderen her und sagen dann auch, ja, kann ich auch nochmal spielen. Da muss ich jeden nochmal spielen lassen. Das ist halt schon krass. Ja. Aber wart's mal ab, weil bis jetzt hat ja noch keiner gespielt. Wer war denn jetzt das? Der Blacksky. Willst du jetzt mitspielen, oder? Mann, ich lass mich wieder so blöd snipern. Es ist so dermaßen scheiße. Da waren's drin, die Burschen. Da muss ich jetzt reinschauen. Ja, was ist los mit euch? Furasag, habe die Ehre. Furasag. Was geht ab mit euch? Furasag hör ich nicht. Facecock. Ist grad intens, oder was? Alter, ich fall da anders, Alter. Steigt ihr halt noch ein, oder was? Ich net. Nein, ich bin anders weak. Nein, ich will aber, is noch net on. Ah, okay. Ich bin down. Lächerlich. Alle finishen. Ja, muss ich wieder gehen, is klar. Ja. Dann spiel ich ja solo, wenn keiner spielt. Dann spiel ich noch solo. Jetzt hab ich das Viech wieder net aus, oder? Mein Gott, der Drache. Wo is er denn? War doch einer da. Easy kill. Wo is denn der? Ah, da unten. Okay, jetzt kommt er. Scheiße. So, is jetzt jemand bereit für das Turnier? Muss doch was vorwärts gehen, Leute. Wo is denn der Fuhresack? Wo is denn der Fuhresack? Alle zockt. Alle zockt. Also dann tu ich noch eins und dann geht's weiter mit dem Turnier, da muss einmal einer einsteigen, das kann's ja nicht sein, Leute. Müsst ihr mal ein bissel Initiative ergreifen. Nicht immer zuschauen. Selber spielen. 300 Leute müssen weiter. Weiß auch jeder. Jetzt hab ich das Viech wieder nicht außer. So, Insel fliegt einer hier raus. Da gar keiner. 20. Zwei Babys. Ordentlich Loot. Also das Haus da hinten, das hab ich noch gar nicht gesehen. Da muss ich jetzt hin. Das für ein Geisterding da? Kann man da nicht reingehen, oder was? Falsch, oder? Da ist echt keiner hergeflogen. Nicht lächerlich. der Zone, oder? Ja, mal schauen, wer lebt. Ah, scheiß drauf. Na gut, schauen wir noch. Ah, jetzt is einer da, okay. Die Kiste is ja doch net offen. Sag einmal, das is ja anders der Bug. Scheiße. Na, scheiß auf das Teil. Also noch Kisten. Wow, wow, wow. Jetzt wird's episch. Goldene Scar. Was bauen die da? Ach, da war einer. Halloween. Halloween, oder? Pass auf. Hast du das gesehen? Da bin ich doch, Mann. san die Bäckerburschen? Ich muss da mal auf den Berg, komm ich nicht um, ja. Is keiner mehr da? Das gibt's ja nicht. Voll in der Zone, voll in der Zone. Wo man sehen darf. Oh, jetzt. Aber wieder ab. Ja, ja. Das ist ja witzig, oder? One Hit gelangt. Komm halt dann her, du Pisser. Is ja nix. Alter, der war's gewesen. Bin noch in der Zone. Was geht jetzt ab? Ah ja, a goldener Scar. Ja, a goldener Scar. Was treibt der da? Ich glaub, das ist keiner. Ui, da, ich bin in der Zone. Unten lauft der Busch. Unten lauft der Busch. Wo is dann hier der Busch? Na, ich glaub, da steht er. Alter. Alter, bin ich jetzt da gekommen. Was war jetzt das? Wo is der? War das der Busch oder was? Ah, er is da oben, oder was? Da is er hinten. Schießt noch auf mich. Er trifft mich halt jedes Mal, der Pisser. Das gibt's ja net, so en Walling. Bin hin. Wahnsinnstyp, muss man wirklich sagen. Muss sehen, wie der spielt. Muss ich sehen. Also wer steigt jetzt ein? Is noch jemand da überhaupt? Was rennt jetzt her? Mein Gott, hey, der killt mich, weißt? Geil. Servus, Damir, Demir. Kannst mitspielen, kein Thema. Ja, abonnieren ist natürlich ein Thema, ne? Kann man schon mal ein Abo aushauen. Musst mich adden. Siehst immer in Gamertag. Schreibst mir noch, wie du heißt auf der PSN. Oder weiß ich nicht, ob du PC-Spieler bist oder. Ich schau mir Freundschaftsanfrage an. Alter, ist das weit hinten. Der Mava, bist du der Mava? Jetzt mal das Viech aus, da. Jetzt krieg ich einen Vogel. Oh, Pommes. Copy. Ich schreib jetzt das einmal in die Beschreibung rein. Und zusätzlich, damit ihr wisst, um was das geht. Also. Drei Punkte. Platz drei, zwei Punkte. Oder? Na, ein Punkt. Wie war jetzt das? Jetzt muss ich nochmal nachschauen. Moment. Ah, jetzt hab ich was entdeckt. Epischer vier Punkte, Platz zwei drei Punkte, Platz drei zwei Punkte. Das müsste jetzt eigentlich in der Beschreibung stehen. Ja, schaut nicht so aus. Mal aktualisieren. Ja, jetzt steht's drin. Jedes Duo darf zweimal spielen, pro Kill bekommt man einen Punkt und die besten 10 einen Punkt. Am besten 10, das muss ich anders schreiben, sonst kapiert's wieder kei Sau. Na ja, na, hat schon passt, stimmt. Also, es steht jetzt in der Beschreibung. Ja, Demir, spielst du mit, oder? Hast du eine Freundschaftsanfrage geschickt? Seh ich nix, da seh ich nix. Schaut's eigentlich mit meine Herausforderungen aus? Vorratslieferung, Straßenbeleuchtung. Also wenn du jetzt auf Aktualisieren druckst, dann siehst du in der Beschreibung, was abgeht. Ah, der XXKefTFXX01 auf Twitch. Wie kann man mitmachen? Freundschaftsanfrage schicken an Maisman, Mais-Man. Und dann kannst du mitspielen. Jetzt warte mal, schau mal, ob ich das auf Twitch auch schreiben kann. Moment. Wenn ich schnell auf Twitch gehe, ist klar. Kann man da keine Beschreibung einschreiben, oder was? Find ich jetzt nicht so cool. Panels bearbeiten. Irgendwie geht das nicht. Moment, Moment, Moment. Da haben wir ein paar Texte reinhauen. Wie Englisch? Deutsch. So schaut's aus. Genau. Also, wer ist am Start? Das sind wieder viel zu viel Zeichen, meine Herren. Ist schon teilweise auch kompliziert, gell? Das muss man schon auch sagen. Also. Ihr müsst mir auf jeden Fall e Freundschaftsanfrage schicken. Das is mal Fakt. Dann geht's los. Ganz easy. Also bis jetzt hat e Team gespielt. Die haben eigentlich drei Punkte. Na, zwei haben's. Ein Kill und einmal unter die besten 10. Ja, passt, passt, alles cool. Aber wenn's mir keine Freundschaftsanfrage schickt, dann wird's schwierig. Dann wird's schwierig. Gut, das Turnier geht bis 20.10., also überhaupt kein Stress. Was geht denn da am Spind los? Okay, nice Beutel. Okay. Aha, aha. So. Hallo, Walligau. Walligau, servus. Kannst auch mitspielen, wie gesagt, Freundschaftsanfrage an mich schicken, beide. Dann seid's dabei. PSN-Namen in den Chat reinschreiben. Eigentlich alles easy. Ein Team hat bis jetzt gespielt, die haben zwei Punkte geholt. Turnier is immer noch. Boah, is Turnier schon. Sag einmal, kannst du lesen, 4K? Ach so, ob schon ein Turnier war? Ja, ein Team hat schon gespielt. Nein, ich komm aus Niederbayern. Wo kommst du her? Aus Österreich, oder? Endlich rührt sich mal auf Twitch was. Da is ja gar nix gegangen. Was is denn ein Schauen? Kanal. Riesenthema. Aus Österreich? Okay. Dann verstehst du mich ja, oder? Ja, schaut's aus, spielst du mit, oder was? Hast du schon eine Freundschaftsanfrage geschickt, oder? Ja? Killhub, wer ist das? Ja, ich hab nix gekriegt. Ja, du musst mir eine Freundschaftsanfrage schicken und dein Duopartner. Ja, ich hab halt Restream, da seh ich alle Kommentare. Restream.io. Ja, 4K, hast du schon einen Partner, oder was? Steigst du gleich? Ja, Walligau, wie schaut's aus? Spielst du mit? Wie schaut's aus bei euch, Leute? Wir jetzt mal ein paar Leute durchziehen noch, dass da mal was vorwärts geht. Alle zwei auf Twitch und YouTube aufmachen, das ist klar. Das ist klar. Ja, das heißt restream.io. Also es ist in Ordnung. Also die Endung ist halt io. Null. Ich war halt anders fit. Ich bin halt anders fit. Das für Montag. Wer ist denn der Killhub? Kenn ich net. Keine Ahnung. Was, du bist da fit, oder was? Spielst du mit der Hackfresse, oder? Ein Riesenthema. Ja, mein Tablet-Gegner, so, ganz ehrlich. It's the easy way to win. Übrigens, ja, ich zeig dir mal mein Setup, schick dir mal ein Bildl, dass du mal was siehst. Da, das ist Restream. Siehst du das? So, wer steigt jetzt ein, Leute? Ihr müsst euch schon entscheiden. Irgendwann müsst ihr euch mal entscheiden. Es kann nicht so weitergehen. Dann spiel ich halt noch. Kann ich ja durchaus noch Solo spielen, oder? So, jetzt einmal. Wie, du siehst gar nix? Ich wollt dir mein Setup zeigen, du sollst ja nicht den Bildschirm sehen. Oder meinst du für einen Restream oder was? Ein Restream-Chat. Easy way. Schwarzer Maisritter. Wahnsinn. Also wer steigt ein? Wer dabei sein ist alles. Jeder, der dabei ist. Liken, wer likt, ist klar im Vorteil. Na gut, dann spiel ich noch Solo. Ist mir auch recht. Ich spiel gern Solos. Ah, ja, genau. Ist natürlich noch nicht fertig, die ganze Einrichtung. Kann man jetzt auf zwei Bildschirme sauber Videos schneiden, das ist schon geil. Goldene Skali. Schau, da connect nix, sobald ich triff, seht ihr das? Jetzt. Mein Ping? 40. Ja, ist natürlich scheiße. Thema Facecam muss ich jetzt dann nochmal ausprobieren. Ja, wenn Dicht ist einmal gekommen, dann kann man das schon machen, aber ich weiß nicht. Meine Legends ins Internet halten die ganze Zeit. Ich weiß nicht. Soll du mal vorbeikommen, dann streamen wir miteinander. Dann kannst du in Facecam reinschauen und Chat unterhalten, ne? Riesenthema. Ich geh jetzt auf Lazy Link, das weiß auch jeder. Ich glaube, ich kann sogar meine Sony Alpha 7 als Facecam hernehmen. Anderes Gerät, Alter. Da hast du eine andere Qualität. Ich glaube, die geht sogar zum. Ich weiß nicht, muss ich mal schauen. Keine Ahnung. Jetzt krieg ich Minis, wo ich voll bin. Das is en Bäckerbursch. In de Busch. Was is en er für en Kranker? Ah, da is aa noch einer. Wo san die? Der is ganz unten. Ich bleib da rumstehen. Das muss aa klar sein. Klar könnt ihr mitmachen sein. Ich bin bereit. Ich geh wahrscheinlich eh gleich drauf. Jetzt bau ich halt auf, aha. Hab ich doch gesagt. Okay, Insane. Schick mir eine Freundschaftsanfrage. Dann bist du dabei. Dann werd's Insane. In the Membrane. Oder hast du schon eine geschickt? Oder wie heißt denn du? Ist kein Sau mehr online. Wie heißt du denn? Wenn's jetzt muss mir eine Freundschaftsanfrage schicken. Jetzt warte mal. Also einfach auf den Kollegen da. Ah, okay, habt schon mitgemacht. Alles klar, passt. Cool. Moment. Hat sie online. Der Aim is White, der spielt grad. Ah, scheiße. Ja, was kann ich? Warte mal, warte mal schnell. Es hat grad geklopft, komm gleich wieder. Legion? Hallo. Ja. Also. Hallo. Spielst du mit, oder? Wir haben nur ein Problem, dass der eine halt hier Anführer ist. Ja, warte, geh raus, dann kommt's zu mir rein, okay? Ihr zwei. Ja. Aber wir konnten dir gerade eben nicht joinen. Okay, ja, Moment. Auf privat. Servus. Servus, Colli. geht's dir? Gut, und dir? Gut. Ich hab mir die Haar geschnitten. Ja, ich hab schon gesehen, hey. Bist jetzt wieder unter die Kurzhaarigen gegangen. Was ist denn jetzt das? Privatsphäre öffentlich. Online. So, jetzt. Wir spielen grad ein Turnier, Alter. Wir haben live, gell? Echt? Falle. Kali ist jetzt auch da, ne? Also jetzt könnt ihr einer joinen. Aim is White. Einladen und wie heißt der andere? Ty Prims oder was? Colin Bock. Wer ist das? Kenn ich auch nicht. So, grüß euch. Hallo. Ihr wisst so Bescheid, oder? Wie's läuft. Ja. Jo. Alles klar. Also du hast noch auf offen. Ah, Privatsphäre. Okay, mach mal. Okay. Teams nicht auffüllen, ne? Ist klar. Okay, dann legen wir los. Turnier startet. Kali ist auch da, mein Nachbar. Gell? Kali, sag mal Servus. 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 Und was sagst du zu meinem neuen Bildschirm? Geil, oder? Schon groß. Ja, ist schon groß, gell? 32 Zoll. Geht schon was. Da müssen wir mal schauen, weil da schreiben die Leute, siehst du das? Colin Walk und, ah, da muss man gleich aufschreiben, die Namen. Ja. Papa muss auch mitspielen, ist auch klar, oder? Ja, wir sind in der Arbeit bis um 6 Uhr. Echt, oder? Scheiße. Aber da wollten wir jetzt nochmal tun, oder? Oder nicht? Was sagst du? Da kann ich keinen Ton mehr hören, oder? Doch, ich glaub schon. Kann dir einen Kopfhörer geben. Das hier, oder? Nein, das Feld. Also ich flieg aus und lass mich killen, ne, Jungs. Wünsch euch viel Glück. Danke. Dankeschön. Los. Na, warte mal, mit Ton, das können wir schon machen, Kali. Geh einmal in die Küche rein. Schau mal die anderen zu, weißt. Wenn du jetzt in die Küche rumgehst, da ist ein Kopfhörer. Weißt du, so. Kommt keiner mit. Können wir den anstecken? Nee. Obwohl, ja, doch, einer kommt mit, einer, zwei mit. Ich glaub, den können wir das noch schicken, beide. Wo ist denn das? Hier oben. So, jetzt schauen wir denen zu. Die gehen Haus. Ne, die gehen Feld. Ja, ach so, so. Hab keine Waffe. Ja, ich hab nur die Burst. Ja, die haben schon gesehen. Guck, was hier unten ist. Haben schon gesehen, die Burschen. Hab eine M4 und zwei. Ich hab dir doch gerade ein Video geschickt vorher. Lass die pushen gehen, die sind nur zu zweit. Also, die sind hier beim Feld gelandet direkt. Der andere ist, glaub ich, Haus oder so. Mais ist ja voll gewachsen. Ja, Mais ist voll hoch, gell? Das ist voll geil. Ah, da hinten. Oh, da kommt ein anderes Team. Ey, hinter uns, hinter uns. Im Mais sind sie drin, im Mais. Ja, der ist hier, der ist hier drin. Hinter dir. Hinter. Ich und ein anderer tanzen. Scheiß Mais. Boah. das krass im Eis, ey. Wahnsinn. Komm, Chicken, komm. Lass abhauen. Achtung. Komm, hier lang. Jetzt. Nice. Den Meiser abpacken. Lass kurz weitergehen. Lass hier rechts weiter. Ja. Hier ist ein Tactical. Nice. Nice. Hier ist Pistolenmuni für dich. Alter, in diesen Feldern zu. Ey, hier ist eine Dings. Scar. Keine. Ja. Lass das leere Haus da oben looten. Aber die kommen nicht hinterher, glaube ich. Nee. Ich glaube, da ist ein Biggie sogar. Das wäre voll nice. Ja, ist ein Biggie. Knallen wir den rein. Lass Richtung Holzbrücke. Ja, lass Holzbrücke looten. Ich wollte halt zu dem Steinding hier gehen. Es gibt keine Steindinger mehr. Ich mein, nein, ich mein, zu diesem Ach so. Steinberg da. Brücke ist halt noch bessere Loot. Warum spielst du Rette die Welt eigentlich nicht? Was nicht? Da verdient man V-Bucks. Schau mal, ob's was hörst. Jetzt hört's mich jetzt noch. Hört er mich noch? Nein, es geht nicht, weil dann hört mich die nicht mehr. Ja, sind wir beide weg. Zweit. So. Hier ist auch noch einer. Okay, dann gönn ich mir noch einen. Dann bin ich fast wieder full. Ja, Gewehr, nice. Hast du Sniper-Muni? Da vorne ist ein Lagerfeuer. Schön. Hier wäre ein Slurp für Holz. Das ist blöd. Ja, wo ist die Kiste? Ach, hier drunter. Oh, ich hab einen Thumper, das ist sehr stark. Ja, es bleibt da unten 4K. Thumper ist gut gegen Squads. Da links war ein Lagerfeuer. Zum Glück waren das keine Schwitzer, die uns da hinterhergelaufen sind. Ja. Dann lass uns gleich Lagerfeuer. Oh, noch ein Jagdgewehr, ein blaues. Hörst du was? Nimmst du das mit? Ja. Komm hier hoch. Also hier rein am besten. Ah, die Zone kommt. Ah. Hab ein Biggie, gönn dir den Biggie. Komm her. Ja, das kriegen wir schon. Und ein blauer, ja. Ah, gönnen wir uns das. Das Turnier ist real, ja. Das Turnier ist real. Safe auch da lang. Das läuft grad. Wir müssen erstmal in die Zone gehen. Falls wir dann Schaden bekommen, heben wir das halt direkt wieder weg. Hörst du was? Gar nichts. Scheiße. Ja, warte mal, neu. 120, 120. Oh. Pass auf, dass sie uns nicht sehen. Ah, scheiße. Jetzt haben wir schnell verdrückt. Ja, die sind da vorne. Bro. Die sehen uns. Ja, der eine hier. Müssen sie uns hören, oder? Ah, doch. Pass auf. Nein. Oh, komm nur schnell. Hinter dir, hinter dir, hinter dir. Was hier? Er ist hinter dir. Sauber gespielt. Wo kommt der? Hab ihn. Nice. Stark, GG. Wir haben Lagerfeuer. Und da sind die Granaten. Ja. Ramba Zocker, das Turnier ist real. Hier lag eine Heavy. Nimm mein altes Scar. Sin gut, gell, die zwo. Wo war die Heavy? Hast du die Heavy schon? Nein. Eine Heavy Sniper hab ich. Ja. Ja, da war noch eine Heavy Pump, egal. Okay. Lauf einfach, lass einfach die Zone laufen. Das schaff ich nicht. Hast du keine Verbände, oder was? Bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen. Oh, ja. Oh, das ist intens. Fuck, jetzt hab ich zwei Sturmgewehre aus Versehen mitgenommen. Ja, das kann ich mir erlauben. Das kann ich mir erlauben. Und ja? Ich lauf vor und du healst mich dann. Lass direkt beieinander bleiben. Kannst gern mitspielen, Ledix. Komm, du musst mich gleich healen. Hörst du die sprechen auch? Hörst du die sprechen? Ja, also das muss ich noch regeln. Schaffst du das? Ja. Gut. Ich glaube, ich schaff's sogar noch in die Zone. Sauber. Das ist ganz schön intens. Ja. Ja, sterb halt und dann komm ich rein. Okay. Perfekt. Ja, die neue Zone ist auch schon wieder so weit. Hier guter Loot ist. Schade. Wir müssen direkt Zone laufen. Wir müssen Zone laufen. Willst du mich nicht aufheben? Ach so, ja, moin. Wow. Bitte lass die Zone nicht schnell sein. Einfach laufen. Einkaufswagen ist hier. Ja, ja, lass den benutzen. Aber wir kommen hier gleich nicht mehr richtig hoch, ne? Ja. Da links. Busch. Fahr rechts rum. Ja. Schau mal Video, Lady. Das letzte Video, da sind die Sponsoren drin. Und in der Videobeschreibung. Ist das Haus gelootet? Ich weiß nicht. Aber wir haben keine Zeit. Die spielen auf der Blaze. Wir laufen gleich einfach. Oh, Pilze, richtig, egal. Und Äpfel. Äpfel, bitte? Ja, schon. Oh, scheiße, hier sind welche. Einer, ein Solo, glaub ich. Super, Tai, servus. Aber ich schieße ihn nicht an. Der wartet auf welche, die er abstauben kann. Komm hier rein in den Container. Komm hier in den Container. Hä? Das ist der Loot Lake. Ja, der sniped von da hinten. Aber ich seh ihn nicht. Ich hör nur die Schüsse. Ah, da sind Schrotte und so. Ja, aufpassen. Hast du Shotgun-Munition? Das gibt's zurzeit nicht. Das haben sie wieder rausgenommen. Weil sie irgendeinen Fehler gehabt haben. Wollen wir da hin? Nee. Oh, da oben ist einer. Ey, hier unten, hier unten direkt. Ja, das Gefühl hab ich ja, Rambazamba. Yes. Stark. Sauber, sauber, sauber. Stark. Ey, die Minis sind wichtig und Verbände. Vier Kills. Nice. Sind da welche? Ja, auf W sind welche. Okay. Das sind doch keine Verbände, aber Minis. Doch, Verbände und Minis. Auf NO sind halt auch welche. Nimm du Minis, ich nehm Verbände und wir laufen weiter. Ein Mini. Okay, komm, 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 komm rein. Bleib hier. Bitte? Chill, chill kurz. Okay. Ey, da liegt was, da liegt was bei dir. Da hinten sind auch noch Verbände. Ah, ja, ja. Schaffst du da hin? Ich hab's geschafft, habe Sponsoren zu finden. Ja, eine goldene Scar. Verbände. Ganz easy eigentlich. Ah, hier hinten ist auch noch was. Pump ist hier auch. Es war schon ein bisschen Überzeugungskraft, aber es hat geklappt. Blau. Ich sponsor ja auch was. Okay. Ich gehe ja arbeiten. Hab ich schon. Ich nehme alle Verbände mit, ne? Obwohl, du hast schon einen Thumper? Ja, ich hab einen Thumper. Ja. Die kämpfen halt hier hinten, ne? Was einmischen, aber von weitem. Oh, bruh. Ah, eine Pumpgun, eine Pumpgun. Komm mal zum Mitleid schnell laufen. Ah, hast du Pump-Muni? Na, es geht. Ja, ein bisschen was. Wollen wir da heimlich runtergehen und looten? Okay, lass hier unten. Oh mein Gott. Ey, da ist einer, da ist einer. Hab einen Hit. Ein Headshot. Die fighten, wir können abstauben. Ich geh über um. Komm, abstauben, der ist one. Ja. Die sind low, die sind low. Hab einen. Sauber. Hier oben ist noch einer. Oh, der war stark. Leute, von hinten. Lowlife. Das sind Minis. Ich bin so low. Ja. Nein, nein. Oh mein Gott, Digga. Wieso soll das ein kleiner YouTuber nicht veranstalten können? Ich geh auf den 10. Platz, oder? Das ist ja eine Möglichkeit, dass normale Leute auch ein Turnier spielen können und nicht nur irgendwelche Pros. Kannst du mir kommentieren? Außerdem sind's vielleicht mehr wie 300 Euro, weil ich noch Sponsoren krieg. Die Sponsoren kenn ich halt persönlich. Sag, wenn jemand kommt. Ich hab einen Bounce, ey, ich hab einen Jump Pad. Lass mit dem Jump Pad direkt. Aber du kannst gern mitspielen, wenn du willst. Aber warte kurz, warte kurz. Mach schnell. Ich hab keinen Mats. Bau, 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 bau. Weg, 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 weg. Komm rechts, rechts lang. Hier unten. Oh, Digga, die schießen auf mich. Eine, ich bin tot. Ich hab absolut keine Mats, Mann. Komm her, komm her. Die kommen. Oh, bruh, sorry. Hier. Hab ich noch mitnehmen können. Steine. Ich meine, jeder kleine YouTuber, der Geld hat, kann doch. Nein. Starke Leistung von ihm. Sauber, Mate. Wie viele Kills hast du? Vier? Ja, vier und drei. Wir haben sieben. Die ganze Zeit. Einer. Jeder krabbelt die ganze Zeit mit mir, aber es ist wurscht. Das ist wurscht. Wir werden trotzdem so gut. Ja, das ist mein zweites Turnier, Lady. Regeln stehen in der Beschreibung oder das Video anschauen, das letzte. Und abonnieren ist natürlich auch ein Riesen. Scheiß auf Wiederbeleben, scheiß auf Wiederbeleben. Die werden abgeschossen. Ja, ey, fuck. Egal, wir waren Top 10, waren wir Top 10? Ja, Top 10. Ja, Top 10, wir haben 8 Punkte. Ja, genau. 8 Punkte. Sauber. 7, 8. Uff. Es war ein starkes Spiel. Aber wenn das noch nicht in der Beschreibung steht, musst du aktualisieren. Ich hab's gerade reingeschrieben. Lady. GG, starkes Spiel. 8 Punkte hatten wir, ne? Ja. Ja. Hört er mich? Ja, geht auf jeden Fall mehr, aber schon. Okay. Ja, das war schon stark. Hört er mich? Lass die nächste Runde auch direkt machen. Ah, ja, ja. Sicher? Ah, okay. Ja. Alles klar. Ja, ihr könnt's mir dann stummen, wenn ihr spielt oder so. Wenn euch mein Gelaber nervt. Okay. Darfst du wieder taub machen? Warum? Ja, weil ich dann zuschauen kann. Lol, Lilian ist im Spielchat, im Dings-Chat. Ja, hab ich gelesen. Nein, sie waren Platz 11. Nein, nein, ihr wart Platz 5, oder? Weil ich um 5:30 muss ich heim. Um 5:30 musst du heim, bis spätestens. So lang darfst du da bleiben? Ja. Cool. Stunde. Andi Abendessen schreibt, wir waren Platz 11. Aber da stand auch Platzierung deines Teams 5, oder? Wart, ich kann's nochmal anschauen. Was? Da das andere Viererteams waren, waren wir halt schon unter den Top 10. Ja. Ja, ich kann nochmal nachschauen, Moment. Wo wollen wir landen? Ja. Nee. Ach doch. Lass mal. Lazy. Oder das Hotel direkt machen. Ja. Auch ganz defensiv. Platzierung deines Teams 5. Platz 5 bei dir eigentlich? Bitte? Was? Nö, was? Hat sich gemutet wahrscheinlich. Weil er im Stream redet hat. Okay. Ja, spring mal um. Ey, hier ist auch ein Loch, dann können wir direkt weiter dann. Ja. Kommt keiner mit. Ja, bin ich echt gemutet, oder was? Ja, eigentlich nicht. Ich hab einen Chak Chak. Wollen wir auf den zweiten Platz gehen? Wie bitte? Ja, lass versuchen. Lass gar nicht auf Kills gehen. Na, passt schon, die oben lässt. Ja. Dritter Platz muss sein. Oder, also mindestens. Haben wir euch so gleich? Haben wir euch so gleich? Hab ne Heavy Sniper, en Biggie und en Chak Chak. Hab auch ne Heavy Sniper und en Biggie. Ja, dann krieg ich den Chak Chak und du die beide. Ja. Warum? Was denn? Haben Sie die schon was gekauft? Ja, ja. Jetzt vom Berg da, von SW. Es gibt so viele Teilnehmer, wie mitmachen. Also immer wenn ich streame halt, und das ist nicht immer, weil ich arbeiten muss, klar. Alle tot. Und wenn am 20.10. ist halt Schluss. Aber es wird, glaub ich, nicht so sein, dass es ein Limit gibt. Also vorher hab ich gestreamt und da wollte keiner spielen und jetzt sind wieder zwei da. Also das geht immer so. Dann lass ein bisschen Wenn jemand Bock hat, dann kann er jetzt als Nächster gleich spielen. Ja, und ja, ansonsten spiel ich solo. Ja, hab grad noch ein Video. Porter Bryant. Prince. Ja, in der Videobeschreibung steht's drin. Ey, hier sind Stinkbomben, sind eigentlich auch relativ gut. Freundschaftsanfrage schicken und dann ja, lass Deagle Namen in den Chat schreiben, PSN-Namen. Dann fahren wir jetzt vor. Aus TZB eigentlich Teilnehmer meist? Ja, glaub schon, dass da auch alle dabei sind. Also, du meinst jetzt richtige Locals? Wer ist denn aus TZB dabei? Ja, ja, klar. Kali sei Bab, gell? Spielt mit. Wollen wir gleich. Lass über Lazy fliegen. Und bei Lazy haben wir Schild. Bitte? Ja. Das gibt's auch wieder, ja. Lenkrakete. Hast du Rocket Moon? Ne. Aber hier sind noch Munitionskisten. Aber das mit. Ja, ja, dann lass mal alle abholen. Okay. Eine Tactical. Soll ich Grappler liegen lassen? Weiß nicht. Sind halt nicht so wichtig. Ja, lass aber Grappler liegen. Warum zockst du jetzt immer so? Kannst dich damit zwar saven, so, wenn du runterfällst irgendwo, aber Da ist besser, oder? Ja. Ich hab mehr, um Spaß zu haben. Siehst du gescheit hin, oder? Kannst ja da. Lass hier noch so lange bleiben, wie es geht. Ja. Hier hat man wieder ein bisschen weniger. Ja, weiß nicht, sag mal da was rein. Echt, ist noch Chat. Hallo, hallo. Die, wo da schreiben, die hören nicht. Ich hab halt einen Soll ich MP liegen lassen? Hört an Kali, ja, der sitzt gerade neben mir, ne? Der Kali aus Vordersack TV. Was hast du an Heal noch? Gar nichts. Einfach Vordersack TV, mein Zweit-Channel. Ich hab eine Heavy Sniper, Raketenwerfer und Hard Pump, MP und AR. AR ist eigentlich nicht so wichtig, weißt du? Weil ich glaub nicht, ich weiß nicht. Ich hab einen grauen Burst, ne? Lass uns kurz mal Material mitnehmen. Du bist noch jung, gell? Das ist der Kalle, ne? Komm wieder zurück, schnell. Oh, bei Lazy liegt eine blaue Pump, die ist wichtig. Lass Lazy einfach dann. Kalle hört mir auch, passt. Aber lass erstmal da drüber fliegen und dann, ja, zur blauen Pump gehen. Go. Hier siehst du direkt beim unteren Feld, glaube ich. Wo ist da Wasser? Ja, kann man nicht sehen. Hier wird auf jeden Fall gebaut. Wo ist ein Kaugummi gekauft? Ne? Aber ich glaube, hier ist niemand mehr. Kommt zu mir aus Feldern. Doch, doch, hier sind welche. Mit Auto. Oh, Bro, ich bin gelandet. Ja, komm, komm schnell in meine Richtung. Warum geht denn eigentlich mein Headset nicht? Muss ich mal ausschalten. Ist es ein Squad? Ja, ist ein ganzer Squad, Digga. Lass abhauen. Ja, die sind durch. Okay, gut, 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 gut. Ich könnte halt einen snipen. Ja, ich könnte auch, Digga. Scheiß drauf, wir wollen auf den dritten Platz gehen. Ja, vorhin haben wir auch einen ganzen Squad bekommen, so ist nicht, ne? Ja. Oder zweiter Platz wäre halt recht gut. Ja. Noch mehr Mats. Was macht goldene Burst eigentlich? Erster Platz wäre natürlich auch gut. Au, Pampe. Halt auch noch Autos hier. Ja, was ist? Aber lass die Zone, lass die Zone so klein wie möglich machen, dann hab ich ja RPG. Könnte man vielleicht viele auf einmal bekommen, weißt du? Ja. Die hat ja nicht blaue Burst gibt's. Eine graue Burst. Halt schon echt schlecht. Ja. Eine goldene Burst? Na. Dann haben wir nämlich auf jeden Fall wieder, also dritter Platz, nee, zweiter Platz gibt ja 3 Punkte, oder? Dritter Platz gibt 2 Punkte und zweiter 3. Ja. Genau. Und wenn man dann Top 10 ist, dann hat man ja schon mal wieder 1 Punkt. Dann hat man ja 2 plus 1 oder 3 plus 1, weißt du? Na, das stimmt so nicht. Dann nochmal 4 Punkte, dann mit 12 ist auch stabil. Also wenn du Platz 2 machst, dann kriegst du den Punkt für unter die besten 10, glaub ich nicht. Oh, das weiß ich jetzt gar nicht. Okay. Ich glaub nicht, dass wir, wenn wir. Ah, Legion hat mich angeschissen. Wer ist Legion? Rechts. Vorsicht. Ah, nee. Nimm die Muni mit. Komm, lass ohne Auto weiter. Ah ja, freilich, stimmt schon. Oh. Von wo? Ich glaub, von irgendwo ist so. Einer hinter uns, hinter uns. Auf wen? 285. Ah. Wollen wir weiterlaufen? Der war knapp. Lass weiterlaufen, oder? Wir sind ja schon gut in der Zone. Ja. Was versuchen die zu holen? Oh, das ist ein ganzer Squad. Oder sind das zwei? Ja, Dreier-Squad. Ah, können wir packen. Die sniped auf dich, pass auf. Ja. Moin, Digga. Ja. Die nerven mit Minigun rum. Hab einen Hit. Ja. Gönn dir irgendwas zum Healen erstmal. Naja, Pumpy, keine Ahnung, was du treibst. Der war drauf. Ich würd mich nicht anscheißen lassen. Hab einen, hab einen, lass pushen. Zwei gegen zwei, pushen, pushen, pushen. Ja, ja, baller weiter rauf. Sauber. Hab einen. Hab einen. Hinter dir, hinter dir, hinter dir. Nice. Schön. Stark. Sauber. Drei Kills. Hier ist eine, nee, warte. Dann ist eine Heavy. Schön. Sauber. Der Snipe war wichtig. Weil dann hatten wir direkt eine 2-gegen-2-Situation und dann. Hier sind Minis und so. Und blaue Pump. Ich kann meine Handgranaten liegen lassen. Blaue AR, okay. Nimm mit, nimm mit. Ja, ich nehm für die blaue, ich nehm halt eine blaue AR, weil ich hab keine AR. Ja, nimm die blaue AR. Wie viele? Jump Pad haben wir auch gleich. Jetzt nur noch Top 10 kommen, dann haben wir wieder gute Punkte. Also lass die chillen und dann sind nur noch ein paar. Wir haben gerade erst 2 Punkte, ne? Ihr seid wahrscheinlich schon in Top 10. Dings. Dingsbums. Top 10. Mich würde jetzt interessieren, ob das zählt an den Spielern oder an den Teams. Ah. Dass wir unter den Top 10 Teams sind. Ja, Team. Die Anzeige, die kommt. Hier sind acht Minis, ne? Oder so? Ne, eine. Ach, das ist eine. Ah, wohl. Weil wenn, dann hätten wir jetzt schon wieder die Top 10 Punkte. Weil wir sind, glaub ich, schon wieder Top 10. Ja, schon. Würde mich halt interessieren. Können wir gleich nachfragen. Ja, jetzt richtig. Ihr wisst es. Das ist auch im Chat. Neues Handy. Wahnsinnig interessant, was du da schreibst. Lass gleich Wahnsinnig interessant. Oder? Da so? Ja. Nee, lass. Lass da so. Nein, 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 nein. Die kommen ja alle von hier so. Ach ja, stimmt, dann lass da so. Kommen von da. Lass da so hingehen. Also auf jeden Fall noch zwei Leute, dann sind wir safe in der Top 10 so. Also. Ja. Die sterben bestimmt noch in der Minute. Ja. Dann hätten wir 4 Punkte. Und dann halt entweder halt 11 oder 12 insgesamt. Weiß man ja nicht. Ob wir letztes Mal den Top-10-Punkt geholt haben. Oh, Grüße gehen raus an Ledion. Sie schreibt, kannst du mit Ledion bitte? Ja, Ledion, ich grüß dich. Kein Thema. Hat ein neues Handy, oder? Der Ledion. Einer muss noch sterben. Mhm. Was für eine Pump hast du? Wie viele was? Was für eine Pump? Blau? Blau, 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 blau. Mhm. Kann jetzt mal einer verrecken? Ja, feile an die Abendlessen, aber warum spielts ihr net Turnier? Was is mit eich los? Ja. Bei eich seh ich gar nimmer viel. Oh, Jump Pad. Steigts mal ins Turnier ein. Is ehrlich so. Grad noch so geschafft. Lass auf Source gehen, oder? Mhm. Aber lass Ey, da ist einer. Ja, ja. Hab einen 21er. Nein! Finish den einen, finish den einen. Der, der da liegt, den musst du finishen. Ey. Finish die beiden. Aber stark. Sauber. Stark, Alter. Wir haben die schon Kills. Ich glaub, hier ist noch jemand. Die haben schon wieder sechs. Ja, ja, der ist grad weggegangen. Top 10. Und wie viele Punkte? Sechs. Also sieben. Wieder sieben Punkte. Ja, hab schon gesehen. Mega low. Ich hab Slurp hier. Ich hab auch noch ein Lagerfeuer. Sieben Punkte haben schon wieder. Nice. Die goldene. Ja. Oh, da sind auch ganz viele Loot Drops. Kannst du mal einen bauen oder so? Hä? Kannst du droppen, Slurp droppen. Das Duo-Turnier läuft ja noch. Echt? Ja. Andi, das Duo-Turnier is ja grad angegangen. Hier. Was geht denn ab mit dir? Mach Lagerfeuer. Ich kann ihn hier nicht platzieren. Nein, das Mach zu, mach zu. Bitte zu. Ja. Danke. Ja, und da kommen auch schon die Snipes. Jetzt haben wir so sechs. Minis oder sowas hatten die nicht, ne? Ledion ist schwul. Also die versteh ich net, die Pampi, was du da laberst. Ah, wow, Digga, hat den anderen gesniped. Direkt vor uns auf SO sind die alle, ne? Ich glaub, hier sind wirklich alle. Jetzt auch ohne. Aber pass auf, dass hinter uns keiner ist, ne? Ja. Hab einen gesniped. Nice. Genockt? Ja, genockt. Nein, du musst ihn finishen. Ja, ich weiß nicht, wer das ist. Der beim Baum, der beim Baum. Der? Hast du ihn? Hab ich ihn? Ich hab einen getötet. Ja, du hast ihn. Ja, keine Ahnung. Wollen wir hin? Ja, meiner ist tot, meiner ist tot. Ey, das ist ein 2 gegen 2. Ach so, das, ja. Da warst du raus. 2 gegen 2. Lass hin, wir müssen abstauben. Alter, wenn die jetzt den Win holen, dann absolut Rest. Lass Zone gehen. Hier ist das runter. Nein, schieß weiter oben runter. Oh Leute, ich bin in die Zone gelaufen. Komm raus, komm, komm jetzt Safe Zone. Lass Mittelinsel gehen. Ich werde halt abgeschossen schon von denen, ne? Echt? Ja. Von wo denn? Ja, direkt hier auf O. Die sind dahinter. Oh, das wär der epische. Starke Leistung, ey, von den Jungs. Der andere ist auf S, ne? Die Burschen sind anders fit, die haben im ersten Spiel 8 Punkte und jetzt halt Hab daneben geschossen. haben 7, 8 und wahrscheinlich holen sie einen epischen, ne? Ach, dieses ganze Game ist doch einfach viel zu easy für uns, Alter. Oh, jetzt werden sie überheblich. Jetzt werden sie überheblich. Ja, direkt hier. Deine Kopfhörer sind rausgefallen, ne? Und Scheiße. Digga, meine Animation sieht ja voll komisch aus gerade. Es buggt. Okay. Digga. Hab ihn in Hit. Drei, drei, Alter, drei, drei, sauber. Sauber, Mann. Richtig. Neun, erster. Warte. 12 Punkte sind das, oder? Erster 4 Punkte, das heißt 13 Punkte. 13 Punkte und in der ersten Runde 8. 4. Das heißt 21. Sind 9 insgesamt. Und 4 sind 13. Oh, das ist stark. Sind 21 Punkte. 21 Punkte, Leute. Leck mich am Arsch. Oida, oida. Hört ihr mich? Hört ihr mich? Sagt er irgendwas im Livestream? Ja, ich sag was im Livestream. Ihr habt 21 Punkte. Stimmt das? Nein. Moment, irgendwie, keine Ahnung, warum bin ich eigentlich gemutet? 22 oder wie viel? Nein, 21. Ihr habt jetzt 13 Punkte und vorher habt ihr 8 Punkte gehabt. Ja, moin. Starke Leistung. 22? 22, glaube ich. Nein, 21. Nice. 21. Ah, pff, mach ich doch jeden Tag. Scheiße. Ist schon die 6. Komisches Stück Scheiße. Nice. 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 Sollen wir raus? 21 hat er geschrieben. 21, okay, ja, ist auch gut. Nice. Ist schon die 6. Ja, sorry, ich höre euch nicht mehr. Keine Ahnung, mein Headset spinnt. Das ist gut. Nice. Okay, ja, warte mal, Kali. Muss aufschreiben. Punkte. Eine starke Leistung, Jungs. Felix Musik, Maid hasst dich. Mais, das ist unfair, okay. Ja, Abendessen, bleib mal locker. Nicht so haten da. Kann man ja bannen auch, wenn's ist. Machen wir das mal. Vielleicht reißen sie sich dann zusammen. Okay, also, ihr habt 21 Punkte. Das ist schon stark. Nice. Ja, was ist? Ist schon 5:30? Na, es ist Viertel nach. In 10 Minuten muss gehen. Können wir noch eins spielen? Soll ich Solo spielen, oder? Ja. Aber fliegen wir dann da hin, wo das da hinten ist? Ja, da fliegen wir hin. Das, wo im Hintergrund ist, da die fliegende. Da fliegen wir hin. Da können wir nix. Wie war's das? Ja. Wollen wir da jetzt hinfliegen? Was? Da fliegen wir jetzt hin. Ja, wie heißt das? Ja, macht nix, Abendessen. Wie heißt das? Wie heißt der Ort? Da, wo die Insel ist? Ja. Ja, 21 Punkte ist saustark, das stimmt. Bei Rette die Welt verdient man V-Bucks. Echt, oder? Ja. Ja, das kostet aber Geld. Mein Freund, der wohnt da in München, der hat das gekauft. Echt, oder? Weil V-Bucks kaufen ist auch blöd, weil du musst ja die ganze Zeit Geld ausgeben. Ja, ich weiß schon, ihr habt's mich nicht hören können, aber keine Ahnung, was mit meinem Headset los ist. Jetzt mein Lautsprecher ist auf, Da drüben auf die fliegende Insel. Ist auf gestummt irgendwie. Ach, ich weiß, Moment, ich weiß warum, glaub ich. Jetzt so. Na, wart. Ah, da hat sich irgendwas verstellt. Jetzt geht's wieder. Ja, sorry, aber es ist eh gescheiter, wenn's mich nicht hört, weil dann seid's bloß genervt von meinem. Wo will man mir hinfliegen? Da hinten zu der fliegenden. Scheiße. Immer auf Lucky. Ja, die fliegende Insel, do kenne mer jetzt nimmer hin. Aber habts stark gespielt, muss ma wirklich sagen. Starke Leistung. Wird schwierig, dass euch da noch einer einholt. Wobei noch ziemlich krasse Typen kommen, also ein paar PC-Spieler, wo ich noch weiß, sind ziemlich. Oder lassen wir uns töten, dann gehen wir gleich. Was, lassen wir uns töten? Töten lassen wir uns sicher nicht. Warum? Dann können wir nochmal spielen. Ja, ist ja keiner da, der uns töten kann. Ja. Aber kann man sich ja selber tot machen? Ja. Einfach runnerspringen. Aber es war eigentlich jetzt grad gut. Weil dann kann man zu den fliegenden Inseln gleich. Ach, da geht's ja nicht rein. Holz. Hab ich's nicht mitgenommen? Au, ich hab's Holz vergessen. Weißt du, was da der Holzschreiner sagt? Was denn? Wenn man Holz vergisst vom Holzschreiner. Oh, oh, oh. Oh, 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 da gibt's Stress. Da gibt's Stress beim Holzschreiner, wenn man Holz vergisst. Das ist klar. Wie weit haben wir? Ah, geht. Was ist denn das? Brauch ich das? Ah. Manchmal baut er schon komisch. Was? Der Holzschreiner. Nein. Aber das letzte Mal, der Papa war das letzte Mal ganz stark. Das ist echt stark. Aber seid ihr eigentlich im letzten Turnier geworden? Habt ihr da auch mitgespielt, oder? Da ist keine Kiste. Ja, nix. Scheiß drauf. Geh mal. Wird der Papa dann so kommen. Meinst, spielt der heut oder was? Nein. Ah, da lief's nicht so gut, okay. Haben wir schon gedacht, da war irgendwas. Alter, wenn ich mich Ei fertig mach, Bett fertig mach und dann noch schnell was iss, vielleicht ist dann der Papa schon da und vielleicht spielt er. Das kann sein. Das war natürlich cool, ne? Alter, warum fliegt da Waffen? Scheiße. Fliegt einfach raus. Oder was ist die? Das kann man rumfliegen mit dem Teil. Nehm ich auf alle Fälle mit. Ist gut. Das geht schon. Bin ja gar nimmer motiviert, wenn da zwo Typen 21 Punkte holen und anders stark sin und ich krebs da rum, ey. Brauchen wir einen Grappler, nein, oder? Und da in Drifts, na, oder? Hey, vielleicht fahren wir mit dem Auto. Vielleicht fahren wir mit dem Auto, ja. Dann kann man vielleicht wieder hier in den Insel fahren. Jetzt gehen wir. Jetzt gehen wir. Da ist ein Rift. Das nehmen wir doch, oder? Ja. Fliegen wir dann zu der. Fliegen wir dann hin? Zu der. Wo keine Waffen sind. Da, Waffen sind immer drin. Nicht die guten Waffen aussehen. Ja, ich muss ja saufen. Ja, aber man darf nicht die guten. Ja, stimmt, das stimmt. So, wo fliegen wir hin? Auf die fliegende Insel. Da unten war der gewesen. Wo? Da unten. Null. Du trollst mich doch, oder? Ich glaub, da unten war einer. Ich glaub's nicht. Vielleicht kommen wir da auf den Berg auf, aber ich glaub's nicht. Auf den da? Ja, da können wir schon auf. Wie kommt bitte schön ein Auto so auf? Auf so einem Berg. Auto? Ja, genau. Wie kommt ein Auto auf so einen Berg? Da muss man dem Kali mal recht geben. Wie ist der mit dem Auto raufgekommen? Das versteht kein Mensch. Ist das Auto einfach raufgeflogen oder was? Ah, ich weiß nicht. Vielleicht mit Tele. Was? Mit dem Rift. Genau. Ja, jetzt musst du dann heim, gell? 4 Minuten hast du noch. Also 23 ist. Nicht, dass wir wieder Stress kriegen mit zwei. Da unten war einer doch, oder? Wo? Ich glaub, da ist keiner. Wo denn der baut? Da, der baut. Und da am Berg am anderen auch noch. Wo mit der Jagd war, oder? Ja, kann ich fast nicht mitnehmen. Ja, hat noch jemand Interesse am Turnier? Ah, wie kann man mitmachen? In der Beschreibung steht's. Einfach mich adden, Freundschaftsanfrage. Magnetic. Sorry, dass ich das jetzt überlesen hab. Aber ich spiel ja grad. Und in der Beschreibung steht's genau, wie es abläuft. Oder das letzte Video anschauen und abonnieren ist natürlich ein Riesenthema. Gell, Kali? Ja, sauber, passt. Möchtet ihr gleich danach, oder was? Rambazamba Zocker. Kannst du mal schon mal neu joinen? Wie viele Aufrufe hast du? Boah, einige. Karl, jetzt muss ich gehen, dann bist du genau um halb wieder heim. Also muss ich jetzt gehen. Ja. Also der Kalle ist raus. Kalle, sag noch Servus. Servus. Servus, bis zum nächsten Mal, gell? Ja. Fort Kalle ist immer am Start. Ja. Sagst deinem Papa einen schönen Gruß, der soll heute noch einsteigen, wenn's ist. Und pass auf der Straße auf. Pass auf der Straße auf. Ja, ich muss jetzt noch einen epischen holen, ne? Aber jetzt schon wieder zwei verkackt. War da keiner, oder was? Kalle ist. Alter, da war echt keiner, oder? ist denn der? Er baut und baut und baut. Scheiße. Warum hau ich eigentlich net ab? Ja, koa Energy. Fuck. Alles klar, ich bin eh gleich dort. Dann kennst du einsteigen. Dann müssen wir da noch einen Loot holen. Das ist ja gar nix. Da nochmal. Ah. Ein Traum. Warte mal, die kann man schon mitnehmen. Der Automat. Da oben ist auf jeden Fall einer. Das weiß aber jeder. Scheiße, da bin ich net in der Zone. Schun gern Affe. Na, ich bin so blöd. Oh Mann, ich bin so schlecht. Hätt ich easy geholt, wenn ich net beim Bauen verkackt hätt. Was is denn jetzt das für Scheiß? Ja gut, Rambazamba Zocker. Steigst du ein, oder was? Wie heißt der dann? Da is er. Ah, ich hab ihn auf privat, wart. Jetzt kennt's einer. Easy way. Mister Madrid. Servus. Hallo? Jo, hörst mich? Jo, ich hör dich. Passt. Optimal. Wo is der zweite? Wart, ich lad noch schnell ein. Hab mich schon eingeladen. Passt. Turnier geht gleich weiter, gell? Riesenthema. Dritte Mannschaft. Rambazamba Zocker, ich glaub schon. Mal was. Rambazamba Zocker. Wie heißt der Kollege? Kollege is der Mandrit. Mandrit. Der Mandrit 1996. Weiß ich net, wie's genau bei dir geht. Ganz genau. Ganz genau. Nein, net, weil ich schreib euch dann sowieso. Ach so, ja, in ungefähr was. So, wo is er jetzt? Ja, die vorher waren stark. Ja, ich hab's gesehen. Da werden wir dagegen ablosen, aber mei, Gaudi-mäßig. Dabei sein ist alles. Dabei sein eben. Kommt der andere etwa, weil der andere zockt am PC vielleicht. Mankis, bist du noch da? Wie kann man mitmachen? Schau am besten auf YouTube in Beschreibung. Oder warte, ich hau's mal bei Twitch rein. Was hast du gesagt? Wer, ich? Ja, weil der andere am PC zockt, vielleicht kann er deswegen nicht beitreten, weil ich grad nicht weiß, was mit dem los ist. Ich zock auf Konsole. Ach so, warte mal, hab ich noch auf privat. Ja, ich bin öffentlich. Dann müsst ihr eigentlich beitreten können. Okay. Hab ich den aa drin in der Freundesliste? Der hat aa schon mitgespielt, oder? Normal schon mit der, er hat zumindest gesagt, er hat schon mal mit dir gezockt, von dem her. Ja, schon, aber den hab ich net drin. Mandret heißt der, gell? Net? Ist der online? Ja, Mandret 1996. Warte mal, Epic Games. Hab ich den wieder rausgelöscht? Doch, da ist er. Aber warum seh ich den im Spiel net? Das ist ja komisch. Weiß aa net. Ja, ich tu ihn in die Gruppe einladen. Ah, der Colin Walk, okay. Nehmen, der hat ja vorher mitgeschrieben, glaub ich. Oder? Da ist er wieder. Glaub schon. Ja, heit wär nimmer zu lang. Wie spät ist denn jetzt? Ja. 20 vor 6. Ja, so Stunden oder so. Aber am Dienstag wird's en fetten Stream geben. Dienstag auf Nacht, ab Nachmittag, dann bis, keine Ahnung. Mittwoch ist ein Feiertag. Echt, also, oder? Ja. Ah, Mittwoch ist ein Feiertag, ja. Also ich hab mich jetzt eingeladen. Ah, jetzt schreibt er mir grad, dass er ein Update hat, ist aber gleich fertig mit dem Update. Ja, kein Stress. Schau, jetzt geht das schon heiß, oder? Spielst mit deinem Bruder oder was? Ist der Karl ja im Turnier? Karl ist jetzt heim, der hat heim müssen. Ach so. Er hat bestimmt ein guter Teampartner gewesen. Ja, der darf aber noch nicht spielen. Ach so. Normalerweise. Ach so, in was Öffentlichen dann, oder wer? Was? Weil's öffentlich ist und wegen Nein, der hat einmal gespielt, aber jetzt haben wir gesagt, das muss jetzt noch nicht sein, der ist noch zu jung einfach. Ah, okay. Ja, ich darf jetzt zuschauen. Das taugt ihm ja auch nicht so. Ja, alles klar, dann morgen, sei, wenn's geht. Ist kein Thema. Jetzt ist, das ist Servus. Servus. Ah, ja. Servus. Nein, das ist ein anderer Kumpel von mir. Servus. Ist der Winti auch am Weg, oder wie? Ja, der Winti, der zockt jetzt dann gleich mit mir. Wollt mer Turnier mitmachen. Wo ich dir gestern verzählt hab, weißt schon. So, habt's noch Platzl frei oder nicht? Oh, ja, also ich hätt's jetzt halt mit Winti ausgemacht, weißt schon. Ich hab ihm vorher auch geschrieben gehabt, dass er online kommen soll, aber er muss erst updaten. Ja, wird nämlich ein Duo-Turnier, weißt schon. Ach so. Das heißt praktisch im Endeffekt, du und der Du musst einen Partner suchen. Du brauchst einen Partner, nein, der Maceman. Genau. So schaut's aus. Der Maceman, der fliegt bloß mit, dass er zuschauen kann, der lässt sich dann umbringen. Du kanntest mit dem Ammer kanntest ein Team machen. Müsstest dem mal schreiben. Ja, ich dät jetzt einfach so mitspielen oder möchtest grad das Zwo dann spielen, dass er euch zuschaut, oder wie praktisch? Ja, genau. Genau, ja. Ja. Ja gut, dann geh ich aber wieder aus und spiel solo. Ja, schau auf mein Kanal, Fortnite, YouTube, dann da steht alles drin mit dem Turnier. Kannst da mitspielen. Mach ich auf alle Fälle, gell? Also ich wünsch euch viel Glück, Raffi. Passt. Gell? Ja, danke dir, danke dir. Servus. Ja, schau, haben wir schon wieder welche gefunden. Schon, immer teilen, ne? Das Ganze muss man teilen, das ist klar. Ja, falli. Macht ja erst richtig Spaß, wenn's fett Leit dabei sind. Schon, ja. Ja, ich weiß nicht, wer noch von Dunzenberg. Ja, ja, vorher schon gefragt. Der Felix, oder wer? Na, Felix wird mitspielen, ja, mit seinem Bruder wahrscheinlich, PC. Okay. Und was du für Headset, du hast voll die gute Qualität einmal ausnahmsweise. Echt? Ich hab aber billigs, glaub ich, weiß nicht, 20, 30 Euro wird das gekostet haben. Also echt? Ja, das hört sich aber gut an. Kein teures. Und übrigens, wenn's manchmal so knarzt, so wie jetzt, das ist mein Sessel, also nicht, dass. Okay. Nein, ist kein Stress. 20, 30 Euro wird das gekostet haben. Also echt? Ja, das hört sich aber gut an. Ja, schau, ja. Was ist? Ah, ich hab's mir grad nochmal angehört. Das ist ja im Stream angehört, das passt. Simon Hausbauer, Hausbauer, servus. Ich dät dann gern mit dem Leonhard mitspielen, Freunde hast aber können nicht reden. Ja, jetzt warten wir noch die zwei ab. Ah, Simon, ist das dein Kollege oder was? Nein. Der wer? Simon Hausbauer. Ach so, nein, nein. Okay, dann gern mit dem Leonhard spielen, Freunde so hast, aber können nicht reden. Okay. Ja, ich spiel jetzt mit denen zwei noch und dann könnt ihr spielen. Überhaupt kein Thema. Wird? Ja, voll Frühschicht, oder? Oh shit. Oh shit, du sagst das. Jetzt. Ist er da, oder was? Ah, jetzt ist er da, ja. Ja, jetzt ist er da. Jetzt geht's los. Jetzt ist er da. Ah, jetzt ist er da. Jawohl. Manfred, servus. Servus. Seid ihr bereit? Du kennst die Regeln, oder? Ja, also Duo gegen Squad, so lang wie möglich überleben, Kills machen. Stimmt. Ja. Taktisch halt auch vielleicht ein bisschen, muss man sagen. Ja, ja. Ja, voll. Nicht auffüllen. Ja, passt. Dann haben wir bereit, oder? Also wenn ihr euch stresst mit dem Reden, dann müsst ihr mich muten, aber ihr dürft euch nicht muten, weil ich möcht schon hören, was ihr labert. Ne? Aber wenn ihr jetzt zu viel reden, dann mutet's mich einfach. Alles klar. Und die müssen wir da schießen, oder wie? Nein, ich flieg auf Tilted und lass mich killen. Ach so. Dann schau ich euch zu. Das kann ja was werden. Ich hab mein Internet halt hier, Alter. Ja, davor, Winti, haben welche gespielt, die haben voll abgegangen, also Chance werden wir nicht haben, aber Gaudi im Turnier, weißt schon. Ja. Falle. Passt, Simon. Wo gehen wir denn hin, Winti? Gehen wir zu die Woods? Also ich flieg Wailing, gell? Lasst euch von mir nicht durcheinander bringen, ich wünsche euch alles Geile. Ja, ja. Viel Glück und haut rein. Danke dir. Scheiß Computer, scheiße. Nee. Zocken. Was schimpfst du hier? Also Woods, oder? Irgendwas hört sich da komisch an. Ja, irgendwas rattert so, gell? Ich glaub, das ist beim André. Er ist ja noch schon noch dabei. Der sitzt da noch im Flieger. Ja, das ist bei mir aber zu. Ja, Headset-Quali ist auch nicht so geil vom André. Ja, ich weiß. Scheiße. Alles klar. Kommst du zu die Woods? Ja, ja, locker. Easy, easy. Wo ist denn er? Ach so, er ist noch drin. Okay. Geht's anders den Keller runter, gell? Das weißt du, oder? Ja, ja, hab ich mir schon angeschaut. Da ist auch noch eine Kiste. Da ist auch noch eine Kiste. Ja, da ist meistens noch eine. Da ist ein Rift da irgendwo unten, gell? Ja. Und hier ist ein Rift, aber ich weiß nicht. Ich war da noch nicht so oft. André, hast du die Kiste aufgemacht oder haben da noch Gegner? Nein, die hat er aufgemacht. Also. Ah, passt. Also links neben dir. Der Rift. Kann man dann hier nicht mehr. Hast du Ding gefunden? Schild? Ja, hab ich da aufgelegt. Wo hast du das hingelegt? Komm zu mir. Da. Merci. Oh nein, nicht schon wieder. Wo denn? Warte, könnt ich eigentlich, nimm ich's für das da mit, weil den Pömpel da, Alter, wer braucht schon den Pömpel? Oh, er bewegt sich nicht mehr. Das ist kein gutes Zeichen. Oh, oh. Hallo, jetzt geh doch, sonst klatsch ich dir aus dem Himmel. Ohne Scheiß. Was ist jetzt los? Der härteste Gegner ist das Internet. Ah, scheiße. Ist er weg, oder wer? Na. Ja, er steht halt nur da. Ach so. Ja, wurscht. Dann gewinn ich's halt allein. Na, Schmarrn. Ja, dann kannst du ja nochmal anfangen. Wenn sie jetzt wirklich raus sind, dann fangt sie nochmal an. Das ist kein Thema. Also wenn man Verbindungsprobleme hat, darf man auf alle Fälle nochmal spielen. Das ist klar. Das kann ja immer vorkommen, ne? Ja, ja, eben. Aber wobei, jetzt warten wir noch, weil wir haben ja eh schon im Circle. Aber er rührt sich halt nicht mehr, ne? Ich glaub, dass er jetzt, zeigt zwar noch, zeigt's bei dir auch noch oben links? Ja, ja, anzeigen tut's mir schon. Ja, vielleicht erledigt er gerade irgendwas. Ja. Kann man direkt auf ihm landen? Jetzt ist er weg. Ah, jetzt hat's ihn zerrissen, jetzt hat's ihn zerrissen. Ja, dann gehst du raus, dann fangen wir nochmal an. Okay. Ja, so ist es schon, allein ist da keine Chance. Gehen wir nochmal raus. Okay. Da gibt's nochmal eine Chance natürlich, wenn's Verbindungsabbruch ist. Ach, er ist aber im Game, Alter, what the fuck? Ja, der muss noch aussteigen wahrscheinlich. Kannst denn du irgendwie schreiben, oder? Ja, ich schreib ihm schon. Easy. Ein Ding hat's bei em abbroche, jetzt hat er mir grad geschrieben, Verbindung, weil er anscheinend halt e ziemliche Kartoffelleitung halt hat. Scheiße. Was hast denn du eigentlich bei dir für Leitung, Mace? 50.000 hab ich jetzt. Echt, oder? Na, da kann man schon anders da zocken, oder? Ja, es haut gut hin. Also. Ja. Das is schon geil, ja. Was hat denn er für Leitung? Wo wohnt der? Ja, bei mir in Schambach. In Schambach? Er hat, glaub ich, noch e schlechtere wie ich. Also ich hab da bei mir in der Straße e 2000er und ich glaub, er net einmal. Alter, das is schon heftig. Ja, das is anders, das Kaff. Kennst du den Hilmer, Ronny? Hilmer sagt mir was, aber der war auch bei uns im Verein dabei. Echt? Ja, ja, super Gitarrist. Okay. Aber der wohnt jetzt in Straubing, aber der stammt von Schambach. Also sein Vater wohnt noch da, glaub ich. Okay. Der Ronny, der hat früher mit dem Rich zusammengespielt in der Band. Mit dem, wie haben sie geheißen? Ah, doch, freilich kenn ich den. An Ron, ja, ja, klar. Ron, genau. Ja, logisch. Der Ron, ja. Zwei Kinder, gell? Ja. Ja, ja. Der Ron und der Sepp waren ja früher Schambecker. Der Haller Josef. Du, Mace, jetzt schreibt er mir grad, dass das wahrscheinlich nix wird mit der Leitung. Okay. Sollen wir dann einen Platz freigeben für andere, die grad zocken wollen? Ja, könnt ihr anders mal dann spielen. Okay. Also das is ja net weg, es geht ja nur 3 Wochen. Okay, ja, ja. Sau schad, aber net, dass wir was aufhalten, weißt schon. Ja, jetzt schauen wir mal, wenn der Simon Hausbauer reingeht, dann kann der spielen. Ja. Und ansonsten können wir mal dann miteinander spielen, wenn's hinhaut. Falle, das tät mich freuen. Jo. Jo, dann geh einfach raus, oder? Genau, wenn's is, schreibst du halt wieder in den Chat, wenn's bereit seid. Alles klar. Alles klar, Alter. Passt. Bis Servus. Dann, Dering. Also Hausbauer, Simon, kannst reingehen. 10 Minuten. Ja, dann spiel ich noch Solo. Oder wart, dann kann ich ja mit dem Ding noch eins spielen. Dann kann ich ja mit dem Rambazamba-Zocker noch eins spielen. Dann kann man noch eins spielen, wenn du magst. Echt? Ja, können wir machen. Warte mal schnell, ich hab noch eine Nachricht gekriegt. Weil der braucht noch. Können aber nicht sprechen. Ja, kein Problem, sind wir jetzt gehört. Ach genau, der wollte auch noch spielen. Ja, jetzt hab ich da grad zugeschaut, Raffi. Tut mir leid. Echt, oder? Ja, ich hab eigentlich grad zugeschaut. Ja, auf YouTube, aber ja, beim Ding, ja, hat leider net funktioniert wegen dem Winti. So, jetzt ist er da. Da ist jetzt der Winti wieder. Ja, hat jetzt gehabt. Ja, dann geh ich dabei wieder runter. Also dann können wir aber noch eins, is Tier und Hund. Ja, dann spielen wir dann auch noch eins. Ja, passt, bis später, buonasera dabei. Tschüss. Also haut jetzt hin bei euch, oder wie? Mandret, haut's hin, oder? Ja, Winti, meinst du, dass jetzt geht? Ich hoff's. Dann probieren wir's nochmal. Probieren wir's nochmal. Was, Hausbauer braucht's noch ein bissel, gell? Aber holts eich dann bereit, Simon, nach dene zwo Spiele hats ihr dann dra. Abonnieren und liken is a Riesenthema, Leit. Hauts da mal was aussi. Hat das eigentlich hier, wenn einer abonniert, dass da noch Musik kommt und so? Kann mir das mal einer bestätigen? Oder hat das schon mal einer gehört oder gesehen halt? So. Binti, wo gehn mer hin? Sollen mer's nochmal in die Woods versuchen? Da hat's mir eigentlich recht taugt. Schon am Anfang. Ja, scheiß drauf. No risk, no fun. Oh, ich muss aus, ja. Oh, dann flieg ich. Ja, ich flieg wieder auf Tilted. Ja, Simon, lass dir noch Zeit, spielen die noch zwei Spiele. Ja, das war schon wieder super beschissen gesprungen, ey. Marcel, echt? Stange, schaffst du's nimmer bis? Ja, genau. Der Stange war der andere, der immer beitreten ist, weißt schon. Ah, Stangl, hast du schon abonniert? Abonnier mich und sag mal, ob du den Ton hörst. Bitte. Ah, das ist doch keine Kisten. Dann hauen wir uns runter. Ah ja, jetzt haut hie. Oder? Jetzt hat hiegehaut. Ja, macht's mir mit down, Leit. So. Passt. Muss bissel auf Gegner achten, weil ich glaub. Okay. Ja, jetzt nix. Ich glaub, da sind welche, Winti. Also wegen auf. Oh ja, ich glaub, da haben welche. Sind echt welche? Ja, ich hör schon. Ich hab noch keinen gesehen. Okay. Über euch. Okay. Ah, über uns, über uns sind welche. Jetzt glaub ich, haben sie abgehaut, oder? Nein, ich glaub, es sind oben. Ja, dann über euch, holt's mir einen Loot noch. Scheiß drauf. So. Okay. Ja. Gut. So, wo fliegen wir hin? Alter, da sind sau viel. Sollen wir richtig greedy sein und die Kisten holen? Ja. Versuchen wir's. Oh, ja, Schüsse. Wo? Ah, da ist einer, da ist einer. Das ist bloß ein, zwei. Das sind absolute Noobs. Oh. Wir haben auch nicht so viel Glück, ja. One down. Oh, yeah. Wow. Noch eine Runde, komm, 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 komm. Ah, shit. Wie, oder? Ein Punkt. Einen hab ich geholt, immerhin. Passt. Ja. Also es hat hiegehaut, oder? Mit der Abonniermusik. Falls einmal jemand was spendet, gell, müsst ihr mir sagen, weil das hör ich nicht. Ist klar, oder? Ja, was geht da? New Kids. Schon. Ah, ouais, passt, Marcel. Merci. Spiel laggt grad. Also bei mir laggt nix. Das Einzige, was ich lagg, is, darf ich net sagen. So, wo gehn mer diesmal hie? Entscheid du. Schon so lang nimmer gespielt, keine Ahnung, wo was los is. Geh mer Retail. Krieg wahrscheinlich aa auf den Sack, aber net. Wurscht. Lonely, Lonely is nix los und da könnt's geil. Ja, gut, dann gehn mer Lonely. Aber mir is, ich misch mich noch net ein, wisst ihr was. Ja, stimmt, stimmt. Macht's euer Ding, macht's, ja, okay. Lasst euch von mir net beeinflussen, das bringt nix. Das bringt nix, Leut. So, Retail, Raffi? Was is? Ja, Retail, Retail. Was? Ein Husten noch in der Zeit. Echt, oder? Ja. Ja, ich mach zur Zeit Motorradführerschein und die Luft is schon so kalt draußen. Fliegt da keiner her? Anscheinend net, ne? Hallo? Yes. Der war einfach dumm. Ah, die is da drin, oder? Keiner in Retail oder was? Na. Nein, irgendwie net. Noch keinen gesehen. Ah, da geht's wieder aus. Ich kenn mich in Retail net so aus, aber ja, ich schon. Is ja wurscht. Echt? Ja. Alter, was is denn mit dem? Oh, da is er, nein, das is nei, das hab ich noch gar net gesehen, da is er voll Was is denn das? Was kann man da machen? Das glaub ich. Zusammenhauen. Also, zusammenhauen. Ja, wenn die Halloween-Skins wieder kommen. Das hab ich auch noch net gesehen. Oh, e Spinn. Ach, das is e Halloween-Lohn praktisch. Ja, ja. Das war ein normaler Fischerlohn. Geil. Also Moonbox. Ah, okay. Ja, sieh ich schon. Nemm ich mal. Wann is denn Halloween? Was? Freundschaft, wie heißt denn du? Hans Bauer. Sieh mal. Dann nemm ich so, kein Thema. Nach dem Spiel. Wo is denn noch irgendwas Geiles? Hast du das aufgebaut oder sind da Gegner? Ja, ein Gegner. Normalerweise. Der snipert. Snipert. Ja, das war eh der Schuss. Ah, war daneben. Da vorne sind Gegner. Also ich war das net. Ja, der steht da oben. Da oben, da oben auf dem Haus. Oh shit, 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 shit. Ja. So, Hans. Zu früh, zu früh, zu früh, zu früh. Ah. Zu früh, zu früh. Sauber zu früh. Schade, schade, schade. Ein Punkt. Das weiß ich, warum ich noch gespielt hab. Ah. Dann Simon's Cat. Ah, du bist der Simon's Cat. Ah, okay, 18. Sag mal, wie viel Account hast denn du? Simon's Cat. Oh mei, oh mei. Ja, mei, Hauptsach dabei waren wir. Ja, dabei. Und vielleicht holen wir ja noch ein paar Punkte im Verlauf vom Turnier. Genau. Eben. Ja, ja, dann verabschieden wir uns, Mace. Jo. Alle. Dann üben wir so noch ein wenig weiter. Ja, genau. Passt. Gut. Servus. Servus. Simon's Cat, du heißt aber auch immer anders, oder? Da stimmt doch was nicht bei dir. Das gibt's gibt's ja net. Gibt's jetzt drei Simon's Cats oder was? Der Leonhard. Servus. Ist das dein Kollege oder was? Aber ihr könnt net reden, oder? Das ist ja wieder toll. Also ihr könnt net reden, oder? Hört's ihr mich wenigstens? Tanzt einmal, wenn's mich hört. Ja, wahrscheinlich schon. Na, ist klar, Simons. Cat. Also die Leit kennen net reden, gell? Also die kennen wahrscheinlich schon reden, aber die haben kein Headset. Ah, ich bin auch bei Woods. Ein Riesenthema. Futzi gleich mal. Scheiße. So, die nächsten zwei, gell? Sind sie net geflogen? Wailing Woods, okay, ja, easy. Simon's Cat, der Kruzifix-Teufel. Wie viele Accounts hat der Typ? Frag ich mich. Ja, die hören uns eh net, also, oder, ich weiß ja net, keine Ahnung. Vielleicht hören sie mir, müssen sie mir muten, wenn's einer am Sack geht, ist klar. Oh, da geht schon Action ab, oder was? Da ist Action. Der unten drin, ist ja klar, oder? Sind anders nervös, die Burschen. Also die unten drin, glaub ich. Ja, ja, treffen sie wieder voll die Noobs. Mein Gott, was habt's jetzt da? Keine Ahnung, wer schon braucht. Okay, 2 Punkte, frische. Schöne frische. Okay, stark. Ich muss schnell was schauen. Okay, fünf Kills. Ja, Simon Haasbauer, du musst mir jetzt dann erklären, warum du nicht rennen kannst. Also, das versteh ich nicht, weil du wärst mit deinem Kollegen auch rennen. Das musst du mir erklären. Das musst du mir erklären. Jetzt hab ich schon sechs. Hab ich gar nicht mitgekriegt. Hab ich gar nicht mitgekriegt. Ich muss ja noch andere Sachen nebenbei machen. Das muss ja auch klar sein. Das muss ja jedem klar sein. Na gut. Tore, passt. Ansonsten passt alles. Ja, alles klar. Ja, ich werd jetzt das anders mal, Leute, ab jetzt nur noch mit Headset, weil das ist ein Witz. Also ich kann mir nicht vorstellen, dass die zwei Typen nicht miteinander reden. Und warum soll man das nicht hören? Also das war jetzt halt praktisch dann das letzte Game ohne Headset, weil das muss nicht sein und das geht auch. Also das ist easy. Big Punch, hab ich dir. Digga, das ist real, Alter. Das ist absolut real. Digga, das ist real. Ja, PSN. Mit Headset kann ich spielen. Belasten. Ja, moin, ist was komplett. Na, jetzt hört man was. Ja, ganz schön. Jetzt hat er's wieder ausgemacht, der Bursch. Kannst du schon machen. Muss man hören, was ihr sagt. Was ist jetzt los? Ja, so ist langweilig. Das ist einfach ein Witz. Sogar Spitzhacke nehmen, ne. Belastend ist das. Okay. Ja, und warum brauch ich da eine Facecam? Und ich hab eine Donation-Einblendung. Bloß ich brauch keine Donations nicht. Oder hast du Donation, oder hast du donated? Dann funktioniert's net, aber eigentlich soll's funktionieren. Das is die erste Runde. Was is jetzt los? Ich bin raus. Wieso bin ich jetzt raus? Spielen die Jungs noch? Ah, okay, die spielen noch. Scheiße. Ja, super, jetzt hat's mich rausgehaut. Ja, hat's jetzt raus oder spielt's noch? Mir hat's jetzt rausgehaut. Simon, musst en Screenshot machen oder irgendwas. Oder müssen wir nochmal spielen? Was war jetzt los? Oh Mann, ist das nervig. Warum geht denn das nicht? Holy moly. Ja, Big Punch, was hat das damit zu tun? Versteh ich nicht. Warum muss man eine Facecam haben? Und ich hab Sponsoren, easy way. Und Donation-Einblendung, ist das wichtig? Also die werden schon eingeblendet, aber es muss ja keiner donaten. Oder es funktioniert nicht. Kann ich mal schauen, ob irgendeiner donatet. Alles klar, Simon. Was geht jetzt ab? Okay, was ist das für ein? Da schau ich jetzt gleich nach, da schau ich gleich nach. Also es ist ja auf jeden Fall keine Donation reingekommen, das darf ich wissen. Überhaupt kein Stress, Leute. Alles easy. Ja, das wollen die Leute sehen. Aber Abonnentenzahl und Donations sieht man ja. Also, wo ist denn das Problem? Check ich nicht. Facecam wollen die Leute sehen, ja, gibt's ja vielleicht irgendwann, keine Ahnung. Hab ich jetzt noch nicht vor. Und die Leute wollen Turniere spielen und Geld gewinnen. Das ist einmal wichtig. Simon, hat's ja fertig, oder was? Schick mal einen Screenshot oder so. Aber Big Punch, du darfst gerne abonnieren. Dann kannst du mal meinen Abo-Sound hören. Der ist nämlich auch ziemlich episch. Jetzt haben wir da gerade irgendwie Verbindungsprobleme gehabt. Aber der, du, ich bin grad voll im Turnier, gell? Nur zur Info. Hörst mich du? Ja. Ring. Bist du schon bereit fürs Turnier, oder was? Wie, Alter, Turnier? Jetzt dann schon, oder was? Alter, ich hab halt schon gehabt, die haben jetzt heute fest 21 Punkte geholt. Ja, stabil. Zwei Games beide, oder ein Game? Beide Games, ja. Läuft. Ja, Simon, du musst mir schon einen Screenshot schicken. Ich kann jetzt, Mann, echt. Und ab jetzt nur noch mit Headset, Alter, weil ich hab, das andere ist alles so ein Witz. Also, das muss ich dir jetzt wirklich sagen. Dann kommst du auf 17 Punkte. 10 Kills. Und Ja, also du spielst jetzt da quasi Turnier. Ja, ich brich jetzt dann eh den Stream ab. Das langt nimmer. Ja, spielen wir mit zwei Runden, oder? Mhm. Ja, schreib's mir auf WhatsApp, wenn's fertig bist. Ja, ich muss erst einmal Pause machen. Ja, passt. Also, dering. Dering. Ja, was hilft mir das, Leon? Also 17 Punkte is schon, weiß ich nicht, wie ihr das jetzt geschafft habt, aber wenn du 10 Kills hast, wie kommst du auf 17 Punkte? Ich hab keine Nachricht gekriegt bis jetzt. Jetzt is er da. Servus. Servus. Na, weißt du, warum wir mehr getrunken haben? Na? Weil wir uns konzentrieren müssen wegen Party und so. Wir haben in der Party geredet. Ja, is ja wurscht, aber ihr könnt ja da auch reden, oder? Aber, ja, jetzt können wir auch reden, von mir aus. Wir haben uns nur konzentrieren müssen jetzt für die Runden. Ja, hast es du schon geschickt, oder? Ja, Leon Hausbauer, Instagram. Ja, aber ich hab keine Nachricht gekriegt. Warte mal. Ich schick's dir selber, du kennst mich. Ja, wie kommst du denn auf 17 Kills? Ja, am Schluss hab ich noch komplett das Viererteam genommen. Genau. Und dann noch so ein Dreierteam. Und der Simon war tot. Für den Sieg gibt's dann, so gibt's, wie viele Punkte? Vier, oder? Ja. Oder wie viel waren's denn? Ich weiß gar nicht mehr. 13 plus 4, 13 Kills und 4 Punkte. Moment. 13 Kills. Okay. Und 4 Punkte für den epischen. Passt. Ich glaub's euch. Aber warum könnt ihr nicht reden? Weißt schon, ich mein, du, Simons Cat hab ich jetzt drei Namen. Simons. Ja, dann nimmst du einfach wieder denselben her, aber nur einen anderen Account genommen jetzt dabei. Für Turniere, ich nehm jetzt extra nimmer einen anderen Account. Ja, aber nicht, dass du zweimal spielst, das ist auch kacke, das weißt du selber. Nein, tu ich nicht. Drum glaub ich eben, dass du nicht willst, dass ich deine Stimme hör. Kann ich mir vorstellen. Voll. Ich kann ja gerne mit dem anderen Account auch spielen. Nein, jetzt spielst du mit dem weiter und dann Ja, passt. war's das mit Simons Cat, ne? Ja. Jetzt habt ihr 17 Punkte gehabt, oder was? Ja. In der ersten Runde, ja. Mein Bruder, der hat am Schluss komplett kassiert. Ich hab die Ehre genommen von den Gegnern. Ja, und du spielst nicht mit deinem Bruder. Naja. Er jagt man am Anfang. Okay. Oh, mein Kollege hat keine Zeit gehabt. Okay. Hey, ihr könnt ja mich muten, weißt schon, aber euch möchte ich halt hören, was ihr labert. Das ist ja für den Chat auch interessant. Passt. Dann machen wir's so. Ja. Ja, nei mache kann ich jetzt net. Das is a Schmarrn, oder? Wiederholen. Bei mir hat's halt vor mir rausgeschmissen. Im 16. Fall bist du weg gewesen. Ha? Und dann hab ich gedacht, die Runden zählen nimmer, dann hab ich einfach so gespielt, wie ich immer spiel. Ja, ich weiß net, das is ja blöd, aber ich hab jetzt Screenshots gesehen, also da bin ja ich mit drauf. Die haben 13 Kills gemacht. Also einer 11, du hast 11, Leonhard, oder? Der Leonhard hat 11 und der andere hat 2 gemacht. Einen epischen Win haben sie auch geholt. Also das passt schon. Die haben jetzt net verarscht oder so. Die waren letztes Mal schon saustark, muss man auch sagen. Na gut, mein Bruder ist da eh net so ganz. Was? Ich bin eh so stark, eigentlich. Wenn ich ehrlich bin. Okay. Simon, wir gehen mal wieder dasselbe Haus. Soll ich die dann stimmen oder so, oder wie? Ja, könnt schon mal, aber euch möcht ich halt hören, weißt schon. Ja gut, dann passt's. Bis dann gleich. Dann kann ich ja ein wenig labern, weißt schon. Ja, passt. Bis gleich. Bis gleich, der Ringe. Simon? Ja? Hast du gesehen, wie ich das Viererteam zerstört hab? Ja, einfach komplett Ehre genommen. Es waren lauter Glitzerskins und so. Wie wir überhaupt nicht mehr auskennen. Ja, net. Weil ich bin am Fallschirm gestorben, einfach nur, wenn ich was kommt. Als ich dachte, irgendjemand ist von uns tot. Ja, genau. Da landen Gegner. Simon ist kein Ehrenmann, schreibt da in den Chat. Okay? 4K. Absoluter Ehrenmann. Hey, sag mal. Zwei. Jetzt kann man mich einer killen da, oder was? Hey, ich glaub, die kommen zu uns. Die kommen zu uns. Jo. Ja, okay, ich bin zu risky. Ja, ich bin noch halbert. Jetzt bin ich gleich da. Ey, jetzt eh wurscht, ich stumm jetzt einfach neben, ist eh egal. AP90! Ja, dann hab ich noch einen Stamm. Wo hat der gelandet, Leon? Bei Risky da, bei den Doppelhäuser. Ah, Minischläge, ja. Hast du Pump? Ja, für mich, ja. Nimm Autoshotgun. Da ist eine Heavy Shotgun schon wieder. Oh mein Gott. Da, Simon, kriegst du Pump. Und eine Mini hab ich auch noch. Ja, geh mal Mitte. Ja. Oh, vier Dislikes auf einmal. Da hat einer einen Bot. Oder mehrere Accounts meinst du? Hab ich schon gewusst. Ja, passt, Marcel. Simon, brauchst du grüne MP? Mhm. Aber Dislikes sind auch geil. Also jeder. Ja, Simon ist am Simi grad. Ist da keine Gegner dran? Nur ein Risky da oben. So, das ist einfach nur absolut geil. Da ist eine Doppelshotgun, Simon. Ich mag die nicht. Ich leg die mal da unten rein, nicht, dass der Gegner mitnimmt. Absolute Taktik ist das. Und, Mann. Ja, einer schreibt, der hat lieber die blaue Taktikschrot mitnehmen. Na, ich spiel nur noch mit Pumpgun. Die Shotgun, die hass ich so stark, die macht bei mir immer unter 8 Schaden oder so. Neue Taktik. Ja. Oh ja, ja, P90 is was. Haben se aber schon ein wenig besser gemacht, glaub ich, oder? Ja, man muss die richtig treffen mit der. Das is echt. Zumindest hast du irgendwo Sturmgewehr liegen lassen, ich hab keins. Oben liegen, glaub ich, ein paar. Ja, ich brauch eins, ja. Das ist Thema. Vorne liegt. Liegt das ganz oben? Da in den Raum drin, da waren. Ich hab acht Mini-Schildtränke. 10 mit mehr, aber. Ja, dann fliegen wir Zone. Da kann man das gewinnen. Ja, aber risky. Nochmal. Geh mal Container. Und hab die Paletten. Ah, 100 Schild. Wär geil, wenn ich mal en Deagle finden oder so. So geil, wenn ich Sniper finden dät. Und Greifen kann man gebrauchen. Genau. Schießt halt schneller wie die Heavy, ja schon, aber die Heavy ist schon besser. Ja, die Heavy, wenn ich gut trifft und dann gleich 150. Simon, brauchst du blaue Pumpgun? Liegt da im Container. Hast du ein Biggie für mich oder so? Mhm. Alle liegen noch Minis. Ich hab 10 Minis, Simon, da liegt noch einer. Ja, Medikit dabei. Ach so. Kann man in das Waldstück nicht mehr reingehen. Ja. Ah ja, Prime Loot. Was gibt's denn da auf Prime? Da sind wir uns am Pilz, genau. Hast du den LKW da gehabt, oder was? Ja, ja. Die Zone ist perfekt. Ich geh Retail Row. Eigentlich langsam kann man mal einen Gegner finden. Gegner war schon mal ein Thema, ne? Mhm, ein Riesenthema. Ein Riesenthema, Alter. Ach, dann gehen wir mal da rum. Warum buggt bei mir grad mein Spiel? du stehst. Ernsthaft? Mhm. Also bei mir bewegst du dich nimmer. Ernsthaft jetzt? Fuck das ganze Spiel. Schau, bewegt sich mein Bruder noch? Ja. Ja. Hä? Dann bewege ich mich bei dir? Nein, du stehst auf der Stelle oder vor dir her oder so. What the f... Was zeigt's denn? Digga, ich kann mich bewegen. Hallo. Verbindungsabbruch oder was? Keine Ahnung, eigentlich nicht. Kannst du Waffen wechseln? Ja, da kommt aber keine andere Waffe. Jetzt verarschen mich. Hey, du bist in der Luft bei mir. In der Luft? Null. Na, doch nicht. Bissel. Ja. Hä? Nee, was geht jetzt? Hab wieder ab. Ja, moin. Ja, fangen wir nochmal an, oder? Ja. Soll ich verlassen? Ja. Okay. Das war's komplett. Wo ich sitze? Verbindungsabbruch, Wiederholung. Was war jetzt los eigentlich? Keine Ahnung, wird so von mir ausgekaut. Okay, jetzt zeigt's. Mit normal Ranking, aber Spiel ist gegangen. Jetzt hat man schon so einen geilen Loot gehabt. Naja. Hoffentlich funktioniert es. Irgendwas war mit Netzwerkverbindung oder so. Ja. Ja. Mach mir Wailing Woods, oder? Ist mir egal. Ist mir. Das dauert schon wieder ewig, ja. Suche Match. Ja, Abbruch, genau. Ich kann ja auf Bereit drücken. Das ganze Spiel spinnt. Irgendwie schon. Also. Irgendwas stimmt da nicht. Mhm. Sitzt ihr dann mit Pinger bei hart? Hm? Sitzt ihr dann nebeneinander, oder wie? Na, ich sitz in meinem Zimmer. Hä, wo stellt man Ping ein? Bei hart. Einstellung, dann hart. Wie geht das nochmal? Hab ich vergessen. Einstellungen. Ah, wo ist denn das? Keine Ahnung. Ah, ich find irgendwie keinen Server nicht. Ganz ein schwieriges Thema momentan. Ganz ein schwieriges Thema. Na, jetzt glaub ich. Was? Was ist denn mit dem Spiel heute los? Was? Du, Maisman. Ja, was ist? Ich verlass di mol ganz kurz und geh noch mit. Ja. Mal schauen, ob's jetzt geht. Schaut besser aus. Ja. Da liegt irgendwie an meiner Verbindung oder so. Herr Simon. Das ganze Game spielen, ich bin immer noch Level 1 mit 0 Punkten, obwohl wir vorher en Sieg gemacht haben mit en Haufen Kills. Ja, das dauert immer ein bissel, glaub ich, bis das. Was, Server down? Der Destroyer sagt, Server sind down. Was, Server hat down? Warte mal, ich schau mal auf Twitch, auf Twitter. Das war jetzt belastend. Steht nix. Bei mir zeigt's aa nix so. Aber irgendwie geht's aber aa net. Ja, wenn's jetzt net geht, dann vielleicht bist du das zweite Spiel anders mal. Soll ich das Spiel vielleicht nochmal neu starten? Ganz kurz. Ist aa nix bei mir. Weiß ich net, Destroyer, weißt du das, dass die down sind, oder was? Madness, ja. Irgendwie schaut's komisch aus. Warte mal, ich schau mal, ob irgendjemand spielt grad. Ah, ja, oder sind wir auf Nacht selber down gegangen? Ah, da spielen aber schon ein paar. Bei mir. Du, Maisman? Ja. Ich start Spiel nochmal ganz kurz nei, okay? Ja, ja, mach ich dann aa. Oder nein, ich geh so halbscheidig raus. Kommt's halt dann wieder rein. Machen wir grad so. Das machen wir easy. Server down oder was? Null, oder? Schauen wir, ob's bei mir jetzt geht. Ja, das glaub ich, das schon geht. So, geht gleich weiter. Wie bei dir is gegangen? Hallo? Hallo? Bei mir is grad a Runden gegangen. Wie, bei dir is a Runden gegangen? Ja, ich hab bereit und dann bin ich wieder reingekommen ins Spiel. Okay. Also, ja, glaab ich. Das wird schon gehen jetzt. So, probieren wir's nochmal. Ja, und? Ja. Bei dir is gegangen, oder was? Aa Runden. Und dann bin ich wieder rausgegangen. Er schreibt schon wieder warten auf Server. 10 Dislikes. Yeah. Immer mehr einhauen. Was? 10 Dislikes. Was hat man also 10 Dislikes? 11. Muss aber jemand mehr einen Account haben. Jetzt sind schon 11 Zuschauer. Das sind die ganzen Disliker. Aber das wissen halt die Leute nicht, dass Dislikes halt auch gut haben. Das ist wie beim Drachenlord. Geben sie einmal Dislikes. Das hilft dem weiter. Also irgendwie geht da gar nichts mehr. Ich probier mal solo ganz kurz. Mal schauen, ob das geht. Ich bin, glaub ich, da. Komisch. Ja, bei mir hat's jetzt ausgehaut gehabt. Cedric Balkan, alles klar. Naja, ist irgendein Bot oder so. Irgend so ein Typ, der kein Leben hat und einfach nur rumspinnt. Gibt's ja überall, das ist aber kein Stress. Das darf er schon machen. Probieren wir's nochmal. Probieren wir's nochmal und dann brechen wir ab, weil dann muss ich auch mal was essen und so. Ich hab's auf jeden Fall notiert jetzt. Ja. Das kann aber jetzt nicht wahr sein, dass die Server down gehen. Fehler? Ja, aber wieso geht's dann bei mir? Keine Ahnung. Jetzt warte, probier's nochmal. Geht's bei anderen, ich weiß schon nicht. Suche nach Updates, schreibt er. Ah, jetzt glaub ich geht's. Warten auf Server, warten auf Server. Schaut nicht so aus. Ah, jetzt geht's. Ah, jetzt? Jetzt halt. Ah, gut. Jetzt geht's weiter. Gott sei Dank. Jetzt is ja doch einmal gegangen. Ich hoffe, es laggt so dann nicht mehr. Ah, ich hab über en 100er Ping jetzt. Also ja, ist aber öfters so. Ja, aber normal ist das nicht. Ah, Simon, jetzt zeigt das bei mir bei Einstellungen an. Ich war gerade 100, ja, 52. Es liegt aber meistens auf 30. Am Server. Ja, oh ja. Ja. Fliegt's nicht wieder Dinger? Weiß ich nicht. Ja. Hoffentlich kackt jetzt net noch mehr da unten. Selber Dislike-Bot, ja, ja, schon. Oder etwas mit seinen 10 Accounts geholt und die ganze Zeit disliked. Ja, er muss schon 17 Accounts haben. 17 Dislikes? Ja. Das kann nicht sein. Ja, moin. Aber das sind insgesamt 40 Likes, ja. Hallo. Neben mir sind No-Skinner. Ja, da landen mehr, da landen zwei, drei. Hoffentlich wieder so ein schönes Team, No-Skin-Squad. Ja, die landen drei, alle drei bei der Ruine, die kacken. Ja, ich flieg erst mit dem Baum, weil das war's komplett, weil ich 130 Ping hab. Ja, Riss-Portal in dies. Oh, beste Waffe im ganzen Spiel, Simon, Minigun. Ja, what the? Oh, jetzt bin ich blöd, hey, versehentlich den Riss eingelöst. Mann, Simon. Ich weiß nicht, was mit dem Spiel los ist. Akronym. Muss ich kurz einstellen. Also für 200 Watt ist echt geil drin. Ach, ich gönn mir jetzt das Medikit. Gönn dir, Alter. Gönn dir. Die Blaumütze. Komm mit, Simon. Mhm. Die keine Shotgun oder so, gell? Nein. Wenn man zu dem Haus da hinten dreht, gar nichts. Steht jetzt 18, 18. Aber MP. Geh du ins Haus looten, ich do Pilze da. Geh net weg, Mann. Ja, bin ich da. So ein Haufen, ne? Liegt der MP, falls du es brauchst. Ja. Liegt im Keller. Ach, nimm mal Minigun mit. Am Schieß. Die Zone ist weit, gell? Ja. Simon, geh mal mit, nicht, dass du den Rift nehmen. Hast du Pumpgun oder was? Auto-Shotgun. Da ist ein Auto-Shotgun drin. Hast du die Auto-Shotgun? Ich glaub, die Gegner han gar nicht mitgegangen, die han dort ein Portal dort irgendwie. Ja, der ist angelootet. Schau. Da unter mir ist irgendwas Lilas. Alter, Pumpgun, endlich. Ja. Also, ja, also Rissportal dort, das ist gut. Ich hab meine Schildtränke. Ah, nein, nimm die mit. Warte. Du, ich nehm die Pumpgun, falls du eine brauchst im Lauf. Oh, ja. Ah, ich hab einen Chug Jug. Okay. Und lass mal den Chug Jug trinken, dann hab ich 100 Leben. Nein. Nimm die Mini-Schieß damit, oder was, ne? Ja. Ja, kein Problem. Safe. Safe Dislike-Bot. Wie viele Dislikes hast du? 17 han jetzt. Also einer hat er wieder weg da. Es waren schon 18. Ah, da war schon jemand. Also der Typ, der was da war, der hat aa looten net gelernt. Da liegt e grüne MP. Grüne MP. Wo? In dem Tower da vorn. Ich glaub, ganz unten. Ja, also da war der echt, ich glaub, da war gar, nein, da muss ich gewesen sein. Ich hab 10 Mini-Schlauchtränke. Ja, immer mehr Schlauchtränke, ich kann keine mehr mitnehmen. Ich kann einen mitnehmen. Der liegt da im Tower. Nein, Alter, ich sag halt. Ja, direkt, wo du bist. Wo liegt Ding? MP unten, oder was? Da liegt der große Schildtrank, komm her. Ja, geil. Hol kurz die MP und dann kommen wir. Wo liegt der Große da? Brauch ein wenig Mats. Oh ja. Zone. Ja. Ja, die nächste Zone irgendwo da bei Flash Factory. Meinst du? Hoffentlich nicht. Kigo FNAIR, ja, kannst schon mitmachen. Aber heut nimmer wahrscheinlich. Aber morgen geht's wieder weiter. Ja, ich hab's gesagt. Was, Flash oder was? Du hast es gesagt. Du hast es aber wirklich gesagt. Heilige Gott, das muss ich nicht. Also Simon, das mit den Kills wird, glaub ich, jetzt nix. Ah, ist ja ein Gegner bei Dusty, den müssen wir holen, ist allein. Also richtiger Bot. Da ist jetzt der neue, gell? Ich glaub, der letzte Dinger. Wo denn? Irgendwo bei Dusty irgendwo in den roten Container. Ja, ich renn jetzt Zone. Ja, na, ich geh da ganz sicher nicht hin. Okay. Am Schluss stehe ich in einer Zone. Wenn noch kein Kill haben, ist schon langsam madig irgendwie. Da liegt ja ein Medikit. Wo liegt der Medikit? Irgendwo hinten bei Recharge. Ja, Kick FNA JR. In der Videobeschreibung steht's drin, wie es funktioniert. Morgen bist du dabei. Ah, vor mir Gegner, Simon, bei Süden. Komm, die bauen sich an, heilen sich wahrscheinlich. Jetzt wird's episch. Oh, die bauen Baum ab. Das sind vier Leute, vier Leute. Oder es sind mehrere Teams. Ja, wenn's mehrere Teams sind, haben wir ein Problem. Ach, da staub ich ein paar Kills ab und dann war's das halt. Ja, es sind wirklich vier Leute, gell? Oh, nee, wird direkt los, los, genau. Ja, bei mir sind vier Leute. Okay. Ja, jetzt auch anders weit auseinander. Mann, bug doch nicht so rum, ey. Oh, oh. Es sind vier Leute, gell? Ja, misch dich nicht ein. Oh, oh. Geh mal zu, komm zu mir, komm zu mir. Der ist direkt neben mir. Dann kill ihn. Ich kann den so, nein, Digga, es sind vier Leute, Mann. Es sind sogar Schwitzer. Ja, ich seh, ja, okay. Es sind vier Leute, schieß ja nicht, schieß ja nicht. Bleib nicht. Der baut hoch. Ich schieß nicht gleich. Sein Teammate wird auch noch laufen, zwei Kills. Drei, drei. Headshot, einer hat Headshot und 28 und links. Einer ist tot. Der ist tot. Geh mal in den Baum da. Der eine baut sein Teammate wieder ein. Sein Team. Jetzt wird's episch, Leute. Junge. Er greift mich komplett. Er hat so genommen, Digga, aber er hat so genommen. Finisher direkt. Scheiße. Oh, close. Finish, ne, finish, ne, finish, ne. Ich treff nix. Ich bin so schlecht. Wenn er jetzt wiederbelebt wird. Dann bin ich der schlechteste Spieler ever. Ja, aber drei. Ich treff nix. Alter. Ja, nein, Digga, ich kann nix. Warum hast du den nicht gefinisht? Keine Ahnung. Ist so low jetzt. Die sterben alle an der Zone. Der hebt sein Mate auf und dann sterben sie alle drei an der Zone. Vielleicht kriegen wir noch einen Kill ab. Ja, warte mal noch. Vielleicht kriegt's noch einen Kill. Ja, dann kriegen wir nimmer. Ja, alle zwei, wenn's wiederbelebt. Dann, oh, wie viel hat das? Vier? Ja, es hat vier Leute und alle haben unter 40 Leben. Vier. Lächerlich. Alter, warte, der eine. Ah, nein, der schafft's auch noch. Die gehen immer noch nicht in die Zone. Ah, jetzt flimmt's. Ja, one Kill. Top 7. Top 7 bringt nix, leider. Aber ihr habt dann insgesamt 18 19 Punkte. Punkte oder 18, ja genau. 18. Das war jetzt ein belastender Schluss, ja. Ja, wenn du die zwei gefinisht hättest. Naja, schade. Schade, schade. Schade, ja. So, Leute, dann werd ich jetzt mal Feierabend machen für heut. Riesenthema. Also, Dankeschön fürs Mitmachen. Passt, kein Stress. Dankeschön. Cool, dass dabei wart. Gut, wir hören uns wieder mal. Jo, alles klar. Servus, gute Nacht. Ciao, gute Nacht. So, jetzt werden wir den Stream beenden dabei. Ne? Morgen geht's auf. Morgen gibt's einen Nachtstream. Nachmittag, Nachtstream, so in der Art. Ansonsten läuft das alles, ne? Ist klar. Dann wünsche ich euch alles Geile in eurem weiteren Leben und stay tuned und bleibt dabei. Bis dann.